Was? Ob mer da han, hab ich gfragt ghabt. Ob's mich verarschen möchtst. Jetzt geht's los. Knödel mit Soß. Ich hör mich noch net selber. So, Bremsspurpad ready. Tröte ready. Es wird net angfangen, bevor ich mich net selber hör. So sieht's aus. So, den Scheiß machen mer zu, den Scheiß, nein, den Scheiß lassen mer off. Das is sonst nix. So, was is jetzt da, YouTube Sepp? Himmel, Hackerzack, Timmy Boy, Popoman, kriegst du dir nach Hause. So sieht's aus. Habe! It's a me! Eins Birger, eins Montag, 20 Uhr schon wieder. Kruzifix nochmal! Wann mer mich net grad, hä? Das war doch grad, ich versteh's net, ich versteh's net. Kriegst du mal einen Haufen, wenn nichts passiert. Habe die Ehre an den Darth Yoda, an den Grotz, an die Leuchtdreischkugel, an den Strotz, an den Herrn Werner, an den Herrn Müller, an den Forest Squad, an den Kuiper, an den Lausbär, an den Hubersepp, an den Otto, an die Misa, an den Rotorex, an den Fabel, an den Martin Bayer, an den Far, an den Paranblub irgendwas, der weiß schon, dass er gemeint ist, an den Harry Proper, an den Agrartechnik-Fan, an den Meerbeck Affe, an den Leckmeerwarsch, an den Borngramm, so, jetzt mach ich nimmer. So, wir schauen mal aus. Letzte Woche Horror-Oktober! Kommt mir vor wie der Frodo und der Samwise gleichzeitig auf seiner langen Reise. It's done! It's done! Eine Woche noch. So, gleich mal vorweg. Wir sehen uns diesen Mittwoch nicht. Wird verschoben auf Donnerstag, 20 Uhr. Der Erste, der fragt am Mittwoch um 8, irgendwo, der explodiert, hab ich gehört. Capricorn schreibt: Habe die Ehre, wann bin ich hier und gibt mer das schon wieder? Ja, das weiß ich auch nicht. Es ist nur noch eine Woche. Kinder, es ist nur noch eine Woche, dann hab ich's überlebt. Das ist das Wichtigste. Das Allerwichtigste. Der Wosis schreibt: Servus Birger, hab grad das letzte Video von Hell Sea geschaut und es war echt super. Bin froh, mal Teil vom Nachschau-Squad gewesen zu sein. Wir spielen diese Woche auch Hell Sea fertig. Es mag vielleicht ein bissel komisch ausschauen, die Leute im Discord, die wissen Bescheid. Wer noch nicht im Discord ist, ab in das Discord hinein. Da geb ich mir jeden Sonntag auf die Nacht um 7, 8 die Mühe und mach ein kleines Bildteil, was wir die Woche spielen, und schreib was dazu und so weiter. Diese Woche, wir spielen heute Hell Sea. Das sollte der Letzte schon kapiert haben, wobei, das sag ich lieber nochmal, damit nichts passiert. Weil manchmal lese ich einfach so Sachen, was wird heute gespielt? Ich weiß nicht, schaust das Thumbnail an, steht so groß, schaust den Titel an, steht so groß. Ja, lesen halt, weißt du eh, was es ist. Austrian, der Chef, 2 Jahre sind voll, auf noch weitere. Licht laut, Sound hell, Zeitung drauf, viel Spaß beim Gruseln. Austrian Lucky, Kuss auf die Nuss, merci dir, Cybergamer, merci dir. 34 Monate Birger, merci für alles und mach so weiter. Ich habe nicht vor, irgendetwas daran, never touch a running system. Fahr halt einmal! Und am Donnerstag, jetzt pass auf, normalerweise spielen wir ja immer was anderes, damit ja Abwechslung drin ist, ne? Schnutschi! Schweiz, Schweiz. Kuss auf die Nuss, merci dir. Ja, und ich weiß, was du willst, ne? Gut, ja. Was hab ich noch erwartet? Nach zwoa lange Wochen Abstinenz werd se heit endlich wieder mit am Hopfenmörser der Marke Augustiner es Wurzleckra ausgrenkt. Auf an schener Stream. Mister Cinnamon, merci dir, Marke, merci dir, Schluss! Und am Donnerstag, an Halloween, im Übrigen am 31., werden wir uns nochmal Hell Sea angucken. Warum? Das Spiel, das wir wieder spielen, ist bis jetzt, ist ziemlich gut, sonst darf man es nicht weiterspielen, ja. Und was dazu kommt, wir haben jetzt noch Kapitel 3 und noch Kapitel 4. Bei Kapitel 3 sind wir letzte Woche stehen geblieben, das weiß ich noch. Im Krankenhaus. Gang her schon wieder! Hoffentlich kommen wir da diesmal weiter. Aber letztes Mal ein bisschen umeinander geirrt. Olivia! Danke für deine 8 Monate. Kuss auf die Nuss. Schluss jetzt. Kruzifix nochmal. Drittletztes Mal prophylaktisch einmörteln. Nein, vorletztes Mal. Am Donnerstag wird sich noch mehr eingemörtelt. Hoffe ich. Das darf ich jetzt gerne zeigen. Aber ich kann ja nicht, wie immer. Für was die ersten 10 Minuten da sind, weiß kein Mensch. Cinnamon, merci dir. Und zwar kommt am Donnerstag das Spiel, wo wir spielen, Hell Sea, in der Vollversion endlich raus mit den letzten zwei Kapitel. Und die werden wir dann am Donnerstag spielen. Ja? Bis wir fertig sind. So sieht's aus. Daniele Sepp! Merci dir für den Euro. Kuss auf die Nuss. Schluss jetzt mit dem Schmarrn. Hey, Tante Anni, auf en scheener Stream. Weiß nicht, wo die Tante Anni ist, aber die wird schon irgendwo sein. Florian! Wenn ein Gespenst in Rente geht, gibt's den Geist auf. The Weekend! Mortal! Welcome to the squad. Ab in den Chat, aber der Mortal. Kuss auf die Nuss! Danke für die Mitgliedschaft. So! Also aus Reflex am Mika Birger wo schreiben, ja, das tust. Mein Michael, du bist der Einzige, der das darf. So. Ja, so, jetzt pass auf. Mir müssen uns aber en Reserveplan aufheben für Donnerstag. Ja, warum? Ich weiß, so wie es ist, ne? Ich darf halt nix verzählen. Grummi. Dere aus Bong. Geil. Auf geht's ins Halbfinale vom Nussbier. Was für ein Halbfinale? Bei Mama ist ein Halbfinale! Freu mich für unter den normalen November. Ja, oh mein Gott, Alter. Hab ich Bock, wieder normale Spiele zum Spielen, Alter. Es ist ohne Schmarrn. Ja. Ich hasse euch. Dann mag ich euch wieder. Haut rit, Big up, en schöner Stream. Grummi, merci dir und der Gechillte, merci dir. 68 Monate, du gottverdammter, verdammter Geschubster. So, jetzt pass auf. Hellseed war am Anfang, das wissen wir vielleicht von letztes Jahr noch, ein absolutes Bugfest. Das haben wir nicht mehr. Ja, dann fickt's euch, dann warten wir bis um 10 nach und dann zieh ich's einfach entgegen. Bobedere Birger Merch ist bei mir angekommen, schaut geil und passt perfekt auf an geilen Stream. Nice, das möchte ich hören. Mister Bazooka Joe, merci dir. Kuss auf die Nuss. Ich wünsche viel Freude damit. Und Dankeschön. Nele Sepp, moin! Moin zurück! Wer ist wieder Zwickel? Schmidtbauer Mani. Servus, hier, Bier für den nächsten Bauwagenbesuch. Als tät ich mich im Bauwagen einhocke. Hallo, ich hab das 14. Lebensjahr überschritten. Kommt eigentlich auch Subnautica 2, fragt der Maxi. Wenn's außerkommt, dann kommt es mit Sicherheit. Das war eins der besten Spiele, die wir jemals gespielt haben. Mein Öhrchen juckt. Wuschen! Nicht kratzen! Oh, schon mal gut. Creme ist fries. Simon! Was ist denn heute schon wieder? Ist heute schon wieder Member-Montag, oder was? Ja, so wie es ist, ne? Simon! Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Ab in den Chat, aber der Simon, wenn ich mich mache, ist eine Kackfrisur. Zweimal Sepp, merci dir. Freudentränen, Smiley mit Freudentränen. Weißt du was, der Birger hat letzte Woche mit dem Florian der Rischer geschlüpft. Geschlüpft. Floriane, was? Das heißt, ihr habt harten Gay-Sex gehabt und dann ist da ein Rischerl aus dem Poloch gekommen, oder was, wie soll ich das jetzt verstehen? Ich frag so direkt, so wie es du schreibst! Ja, so wie es ist, ne? Löwensepp, merci dir. Nele Sepp, Ruhe jetzt! Löwensepp! Aber der Bier aufgeht im Monat ins Krankenhaus. Oh, wie spät ist es denn jetzt? 1,5 Minuten müssen wir aussitzen. Also, nochmal. Wenn wir uns noch richtig daran erinnern, war Hellseed letztes Jahr ein absolutes Bugfest. Haben wir nicht mehr spielen können, weil es so kaputt war. Und ich hoffe halt, wenn am Donnerstag die letzten zwei Kapitel rauskommen und das Spiel in die Version 1.0 geht, dass das halt funktioniert. Deswegen brauchen wir irgendeinen Reserveplan. Da werden wir halt dann Five Nights at Freddy's oder irgendwas anderes, falls es wirklich nicht gehen wird. Da fällt uns schon irgendwas ein. Da ist gleich irgendwas gekauft. Am Donnerstag haben wir Zeit, am Freitag ist ein Feiertag. So schaut's aus. Mister. Oh Gott, Alter, was sind das für Nachrichten, Alter? Weißt, ich weiß, dass wir wieder herin lauter Behinderte hören. Ich weiß es. Aber dann sitzt irgendwo zwischen die ganzen Behinderten, sitzt der Aufseher. Der nennt sich dann in YouTube herin, nennt er sich dann Onkel Fick, schreibt Bumsen mit B, falsch, ganz viel Bumsen schreibt er. Und sitzt wahrscheinlich daheim und gefreut. Nele Sepp! Nele Sepp, welcome to Squad drin! Kuss auf die Nuss, ab in den Chat, habe die Ehre hier. F-I-C-K D-I-C-H. René! Mit einem Zwickel, ich habe dritt auf. Wo warst du am Freitag, René? Du bist wahrscheinlich ein anderer René, also wurscht. Mister Antichrist, merci dir. Wie nennt man einen schwarzen Zauberer? Kann ich so nicht sagen. Müsst selber lesen. Ogmanik, merci dir. Und der Luki, merci dir. So, haben wir's jetzt bald einmal 10 nach, ich hab die Schnauze voll jetzt. Minuten noch. Ja, ich glaub, ihr habt's mir einigermaßen verstanden, wird schon passen dann. So, schöne Grüße aus dem Krankenhaus. Oh, der Ralf liegt im Krankenhaus. Alter, es ist verdammt heiß hier. Wie heiß? Schmidtbauer Mani, weißt du überhaupt, dass du auf dem Jahresmerch drauf bist? Aber halt mit ganz viel Lecher drin. Das seht's am Mittwoch in der Woche. Machen wir einen Zeichenstream. Ich sag's euch, wie es ist. Ich bin zu 99 Prozent fertig mit der unkolorierten Version. Wir werden nur schmatzen, wir werden nichts zeichnen. Wir werden einfach nur schmatzen. Vor allem, das krieg ich schon gezogen auf 2 Stunden. Aber der Zeichenstream darf nicht ausgesetzt werden. So sieht's aus. So, ist jetzt bald einmal 10 nach. Nein, ist mir wurscht. Leck mir am Arsch. Weil Mano, merci für 13 Monate. Timmy Boy, merci für 34 Monate und der Basti. Was ist denn heute schon wieder? Gibt's schon wieder Mitgliedschaften umsonst, oder was? Dann schalt den Ton mehr ein. Der Wolke, Basti! Jawohl, Welcome to the squad, Basti, merci für die Mitgliedschaft, Kuss auf die Nuss, ab in den Chat, habe die Ehre, Basti, immer alle Mitglieder müssen begrüßt werden. Manchmal rufe ich auch den Vorstand an, aber manchmal. Opa Sepp, merci dir. Arbeitssack, hast jetzt do aber da schon einer zusammen. Jetzt geht es gar nicht mehr genau, oder was? Zeig mal, Sepp. Ja, mit dem Klo von Spezewirtschaft Aarehol geschlüpft, Hashtag. Ach so, mit der Flocki, mit der Flocki auch nicht. Also habt's Gay Sex gehabt und es ist ein Rüschel dabei rausgekommen. Hab ich doch recht gehabt. Zeig mal, Sepp, merci dir. Propaganda-Panda-Bär, was ist der? Ja, halt sein Maul jetzt, um 10 nach fangt's dann an zum umeinander eskalieren, da kannst du am Arsch lecken. So schaut's aus. Propaganda-Panda, merci, Semlinger, merci, Jorge, merci. Schluss jetzt! Maul halten! Ich hasse euch! Starte das verdammte Spiel! Ich will nicht, dass es lädt. Heit hab ich wenigstens einmal dran gedacht, dass ich mein scheiß Stream Deck da herstell. So, brauchen wir heit, oh, Unterhosen hab ich keine. Warte mal, Unterhosen brauchen. Ah, Sicherheitspümpi, wart. Die werden wir heit gleich mal präventiv anlegen. Präventiv anlegen, Kinder. So, hier so. Damit da nix passiert. Los, ich sei. Was das eh was ist. Was haben wir überhaupt da für traurige Musik? Was ist denn da kaputt? Bierzeltboxer, merci dir, Timmy Boy, merci dir, Mister Nele, merci, Marwinski, merci, Ruhe jetzt, jetzt ganz dicht. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich bete darum, das Licht laut zu schalten, den Ton anzuziehen. Bitte zieht den Ton aus. Und dann hat schon wieder einer nicht zugehört. Was schreibt denn der Ramona da schon wieder? Mittwoch die Unterhose der Biergerin. Am Mittwoch ist kein Stream. Hallo. Du, Achtung, Durchsage! Mittwoch kein Stream! Mittwoch kein Stream! Okay? Mittwoch Stream verschoben auf Donnerstag, Halloween, 20 Uhr. Warum ist der scheiß Alert-Ton noch? René! Nein, ich bin der, wo in Horror Oktober verdreht. Ja, ist okay. Mir jetzt dir. So, Schluss jetzt. Mach irgendwas mit dem Ton, irgendwas mit dem Licht. Setz da Hosen auf, was weiß ich, was du hast. Ich drück jetzt da auf Continue. Und dann wird's schon weitergehen. 3 Monate ist gerade erst gekommen, vergeben. Okay, dir ist vergeben. Dir sei vergeben. Schmierst dir selber eine. Was ist das da rechts unten wieder für ein Batz? Okay, atmen. Das ist übrigens die Übung aus Asterix erobert Rom. Ja. Wer das nicht kennt, ist ein Ahnungsloser. Ahnungsloser. Mir gelangt's bei dem Ton schon, mir gelangt's bei der Hintergrundmusik schon und ich bin dermaßen froh, wenn diese Woche vorbei ist. Ich kann's keinem Menschen nicht sagen. Okay? So. Seit ungefähr einer Dreiviertelstunde. Okay. Zoom! Zoom! Buh. Haben wir nicht oft hergenommen, den scheiß Zoom, sag ich dir, was ist, gell? So, das weiß ich noch. Da haben wir letztes Mal ziemlich lang umeinander gesteuert. Da herin gibt's nichts. Da, hier. Wieso ist denn ihr Face so verpixelt? Zoom. Zoom, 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 zoom. Zoom. So, da müssen wir da hergehen, dann kriegen wir Mission. Das weiß ich nicht. Weiß ich noch. Hoppala. I need a radiography. Dann haben wir uns das da angeschaut, das weiß ich auch noch. Was ist denn mit der Maus-Sensitivity eigentlich? Geh weg jetzt da! Okay, so. Das hast du jetzt mal nicht da. Warum ist jetzt das Licht außen angegangen? Das weiß ich nicht mehr. Tu mal irgendwas. Das hast du letzte Woche auch nicht da. Okay, das Einzige, was wir letzte Woche gefunden haben, war Rosen, das weiß ich noch. Das Einzige, was ich. Okay. Nee, Lisette, merci. Lisa, merci für den Resub. Opa geil, merci für den Zwiebel. Schöner Gruß an deine Arbeitskollegen. Ich kann jetzt nicht mehr lesen, ich kann nicht mehr aufpassen. Schnauze jetzt. Tu das lieber mit Eier. Das hat's doch letzte Woche auch nicht da! Präventivmaßnahme einleiten. So, passt. Woaß allerdings nimmer. Okay. Stickerl für Stickerl, okay? Das war das Update. Ich weiß net, ob a Update kemma is, muss ich ganz ehrlich sagen. Dann is do a Zeitung gelegen, das weiß ich noch. Die rechts neben uns im Hof, das weiß ich. Vielleicht kann man. Il Coitado, 10. Oktober 1972. Ja, das is wieder irgendein Schund. Das weiß ich auch noch. Da is es net reingegangen, glaub ich. Das hat's alles die letzte Woch net da, glaub ich. Ich weiß net. Bruder, ich weiß net. Da is Psychiatrie, da muss es weitergehen. Broken lock. Use elevator to access the fifth floor. Das weiß ich auch noch. Also, es geht doch net zur Gaudi da auf, das is doch gelungen. Da irgendwas. Ah, was? Aber da kann ich was tun. Was soll der Krampf? Okay. Ich habe Farbe gefunden! Der war doch da letzte Woch auch noch net. Ha! Reanimation Department Key! Absolutes Pro-Gaming. Was haben wir da Neues? Ein Archiv-Key. Da haben wir letzte Woch, das weiß ich noch. Das, ja, absolutes Pro-Gaming. Hab ich wieder mehrere Dusel wieder verstanden. Woo! So, da blau einedüdelt in den Eimer drin. Bin ich schon wieder viel besser drauf, schon, ja? Absolutes Pro-Gaming. Das is die kleine Schwester. Mehr Dusel als verstanden is die kleine Schwester von absolutem Pro-Gaming. So, jetzt gehen wir mal da hinten drin. Na, da kommen wir nicht hinten drin. Weil du letzte Woch net reingeschaut hast. Waren wir da letzte Woch net oben? Da haben wir net nochmal weiter aufgegangen, gell? Warte mal. Da liegt er direkt, da liegt er quasi vor der Haustür, der Schlüssel. Ha! Personale autorizzato. So, allerdings ist das jetzt alles hier Neuland. Authorized personnel only. Das heißt, ab jetzt wird's wieder noch unberechenbarer als eigentlich eh. So, was haben wir da? Erstmal hinten wieder Tabletten eingeschmissen. Was haben wir da? Herr Köth! Kuss auf die Nuss. Merci dir. Da was auch. Alles muss überprüft werden. Ich find in dem Spiel ganz gut gemacht, dass die Objekte, die man sammeln und andüdeln kann, aber jetzt wack. Kann man den wieder Jesus Christen lassen? Nein. Ah! Ha! Das sind ja die Dinger, die wir suchen, oder? Jawohl. Mario Rossi. Who the fuck is Mario Rossi? Also auf alle Fälle is Schimbar Broder, glaub ich. Haben wir einen Doktor da? Ich bin der Bergdoktor, ich sag, Schimbar is Broder. Kann aber auch ein klassischer Penisbruch sein. Bin mir nicht sicher. So, den haben wir genommen. Haben wir nicht letztes Mal Rosen gefunden? Wir haben doch letztes Mal in dem anderen Raum, in dem kleinen, auch Rosen. Kann man Lichtschalter? Nö. Also kann man schon, aber nicht. Schauen wir. Nein, das nehmen wir nicht. Ah, Sigmund. Sigmund. Er freut sich. Der Sigmund, der freut sich. Das Leiden Christi. Ist übrigens auch auf dem Jahresmerch. Ist da sonst noch was herin? Man muss ja wirklich alles so schauen, gell? Ja gut, dann müssen wir jetzt in den anderen Raum umgehen und mit der Rosen zurückkommen. Und beten, dass wir die da einstecken können. Keine Ahnung, haben wir letztes Mal herausgefunden, was man damit tun kann. Kenn nur einen Herrn Rossi, sucht nach dem Glück oder so. Neurosen, merci für den Zügel 69. Der war da vorher nicht. Ah, da gehört Rosen. Hab schon gecheckt. Was hab ich jetzt? Ein unfassbar dummes Gefühl. War da nicht letztes Mal ein Jumpscare, wie wir da durch die Tür gegangen sind? Es ist schon randomized. Halt doch dei Maul mit denne behinderten Sounds jetzt da emal! Fix, Alter. Du kannst, wenn du das nochmal spielst, nicht davon ausgehen, dass es genau das Gleiche ist, weil es nicht genau das Gleiche ist. Was haben wir da? Head of Renovation Works. Interessiert mich en Scheißdreck. Rosen brauchen wir. Da! Wolle Rose kaufen? Haben wir. Sonst kann man da herinnen nix da, glaub ich. Gell? Kann man die Schubladen aufmachen? Nö. Nö. Abfalleimer auch nicht. Kann man da irgendwo rumrein drin? Nö. What a strange picture. Wieso kann ich das anklicken? Das hat irgendeinen Sinn, dass ich das. Ich will's ausprobieren, Entschuldigung, ich weiß, es war nicht so, war nicht so. Ja, wird schon nichts passieren. So. Maxi, merci dir. Schluss jetzt mit der Rumdonaterei. Was haben wir da? Banking. Kann ich mich eigentlich ducken? Ja, tatsächlich kann ich. Das haben wir auch schon 25 Mal rausgefunden, wenn ich mich richtig erinnere. Naja, und wird's da drin nichts geben, außer Stinkesocken. Stinkesocken und Hosen. Haben wir da nur die Rosen gefunden? Warum tust du das? Ja, weiß ich nicht! In PT letzte Woche hat's geheißen, zoom Sachen an, das ist Interagieren. Scheißdreck interagieren. Alter, das war nicht einmal ein Donor, das war ein Resub. Was hab ich gesagt? Merci für die Donation, sag ich, merci für den Resub, Maxi. Kuss auf die Nuss. Na, trotzdem merci. Lass mich merci sagen. You look so nicer. So, mag ich wissen, was du. Just, okay. Boah, leck mich am Arsch, hat's mir jetzt ein Tor aufgestellt. Boah, leck, du Fotze! Sagt man halt nicht, aber Alter. Alter, was war das jetzt für ein verschissener Hurensohn-Ton? Alter, halt dei Maul. Find the right sequence. Was? Was für Sequenz? Was kann Sequenz auf Deutsch noch, also Sequence auf Deutsch noch heißen? Warum ist jetzt da Tür zu? Nerosen! Gruß von der Lebox! Gruß zurück! Gruß zurück! 1:40. Danke dir. Der kennt meine Szenerie, Ausschnitt, ja, also, wir haben es ja vorher. War wieder absolutes Pro-Gaming. Hat schon einen Grund, warum ich das Battle anklicken kann. Ich hab's ihnen sogar noch gesagt. Das haben wir uns den erst gemerkt. Achtung. Ja. Back. Intensive Care Department Key. Okay, wo war Intensive Care? Ich weiß es nicht. Oh Gott, immer wenn wir Sachen gefunden haben, dann passieren Sachen. Ich mag nicht. Der ist mies. Lol. Okay, heute haben wir wirklich mehr Dusel, grundlegend mehr Dusel als Verstand, Kinder. Zeimersepp! Ja, hab jetzt mein Joghurt verschüttet. Ja, ich hab auch schon gehört, dass manch Handy in eine Badwanne gefallen ist und so Geschichten. Ey, da kann ich nichts dafür, Alter. Wer sich mit dem Handy in Badwanne so eis, dem kann ich nicht helfen. Ich hab euch gewarnt. Ich habe sie gewarnt. Oh, wir haben Notizen. Achtung. Post-it, dear Carla, maybe I forgot an X-ray among my lab coats this morning. Das heißt, irgendwo in die Laborkittel hängt Röntgenbeutel drin. The coats should already be in the laundry room. Please notify Mr. Rossi tomorrow morning and let him know if he finds it. Thanks, doctor. Okay, also müssen wir in den Waschraum. Was haben wir da noch? Block notes. Notify Mr. Rossi that the laundry key has been placed by mistake in the office of Dr. Randale. Oh, gut, herzlichen Glückwunsch. Wir haben im Horror, oh, da haben wir Keys schon, ja. Nimm halt die schon mal einfach mit. Ist doch wurscht. Ach, nimm den nicht mit, natürlich nicht. Gut, die guten alten Oldschool-Heizkörper. Mein Haus ist voll davon. Schlecht, schlecht für mich. Und für die Heizeffizienzkurve. Ich sitz mit dem Handy in der Badwann. Was is? Also du weißt, was is, aber du tust net. Leg's irgendwo hin und du, just don't. Ja, den Ton haben wir jetzt schon fünfmal gehabt, jetzt halt einmal dei Maul. Da, nimm's Klargeld mit und das nächste Mal, wenn einer auf uns zuläuft, dann werfen wir damit. Haben wir schon gelernt, wie die mit dem Klargeld da werfen? Zu fünft. Was haben wir da? Oh, jetzt hat's gespeichert. Warum hat's denn jetzt gespeichert? Okay. Olivia schreibt, ich hab gar keinen Boden. So, jetzt Moment mal, Moment mal. Rossis, Rote De Rossi. De Rossi, wir müssen mal hin, da ist der Key für den Laundry Room. Okay, aber wo müssen wir hinfahren? Dann gehen wir 6, 5, 4, 3, 2, da müssen wir jetzt komplett verarschen, oder? Kommen wir ganz so. Wo haben wir überhaupt? Also halt, stopp, wir können mal nachschauen, wo wir hin. Oh, fuck off. Ich kenn wen, der kennt sich mit Heizkörper aus. Just so, stimmt. Stimmt, Mike! Ich brauch neue Heizkörper! Müssen mir verzählen, das hat wirklich jetzt da sechs Stockwerke. Bist du behindert? Ist ein Vorschlag, oder was? Psst. Reception, Elevators, Nursing, Laundry. Laundry. Wo haben wir? Wir haben quasi da. So, links. Ah, wir brauchen. Russo, Alfonso, Schifano, De Santis. Angelo De Santis, ist das nicht unser Chef? Also nicht unser, den wir suchen? Merkt euch einmal Room 1A. Los. Raum 1A. Merken. Der Werner schreibt, Bangkok, Ortszeit 2:25 Uhr, Bierstream stabil, so mag ich das. Alter, um halb 3 in der Früh die Spiele spielen ist grenzdebil asozial. Kann man da was aus, schaut aus, kann man's aufmachen? Nein, kann man nicht. Ja, da brauchen wir jetzt gar nicht lang umeinander schwänzeln, weil wir müssen mal. Jetzt bin ich rausgegangen, was hier, halt jetzt mal dei Maul! Scheiß Maria-Figur, wenn wir schon wieder da vorne leicht die eine Fenster, ich muss nicht wissen. Da unten ist nämlich rechts rum ist 1A, links rum ist der Laundry Room. Wir brauchen aber an De Rossi sei. Oder wessen Dings brauchen wir? Scheiße, oder? Mülleimer, hast du was machen können? Nein. Nein, das hätt ich gesehen. Ich bin wahrscheinlich da an den Türstock angekommen. Nehm ich mal an. Oder ein anderer Mülleimer. Die Musik ist auch gar nicht so cool. Was ist denn jetzt wieder? Jetzt pass mal Obacht. Wie findet man jetzt, Scheiße, wird jetzt das Arschloch, ich stell mich jetzt mal da rein so. Kann ja nichts passieren. So, Hospital Registry, ne. Mein Gott, das Inventarsystem ist also. Russo Alfonso. Wie hat denn jetzt der Typ geheißen, dessen Büro wir suchen? Das sind ja nicht bloß Patienten wahrscheinlich, sondern vielleicht auch andere. Gut, dann müssen wir wieder zurückfahren. Fuck, wo waren wir? Was ist jetzt? Was? Ah! Hör auf! Hör auf! Lass mich wieder auffahren! Oh Gott, ich kann nicht mehr auffahren! God damn it! Oh no! Ach no, Alter. Okay, dann ist wurscht, wo wir hinfahren wahrscheinlich. Ja, links von mir steht. Ach komm, Alter, fuck you. Dann werden wir es rausfinden müssen, was wir denn hier. Fuck. Ah! Was von dir is net zuaufgange? Ich will nicht! Ach du Scheiße, Alter. Okay, ciao. Ah, fuck off. Welche Tier is net zuaufgange? Ah, komm, Alter. Okay, komm. Ah, Nussblecher Buchs geht heit steil, Alter. Wahrscheinlich is die Tier aufgange, was weiß ich, Alter. Scheißegal. Rechts rum hat's geheißen, gell, und da is irgendwo, nein, da is net Laundry, da is das Office von dem anderen Typen. Laboratore! Heißt auf Deutsch übrigens Labrador. Zuchtstation. Oh, komm, fuck. Was? Ich hab kei Taschenlampe mehr. Okay, okay, hau ab jetzt! Ich versteck mich da hinterm Rollstuhl. Hau ab! Was soll jetzt mal? Es is finster! Hallo? Ah, komm, fuck off! Fuck you and see you tomorrow! Oh Gott! Ohne Scheiß. Ich bin fast 40. Ich sitz mit ner Unterhosn auf'm Kopf und mit ner Damenbinde am Hirn umeinander und spiel so eine Scheiße! Ich werde zu alt für diesen Scheiß! Das tu ich normal nie. Das tu ich nur, weil ich eich hass. Using for keeping tools like hammers, drills et cetera. Da werden wir einen Schlüssel brauchen, hä? Fuck off. Außerdem ist das natürlich keine Damenbinde, die ich da am Ohr hab. Das ist ein Bremsspurpad. Ich bloß schauen, ob ich aufpasst. Ich muss einmal aufpassen. Also, ihr müsst schauen, wo ich was aufsammeln muss, weil ich nix mehr kapier. Ich geistig behinderte Scheiße da, wer spielt sowas? Was ist jetzt wieder? Der Lift hat einen Schlaganfall. Ja, ja. Gehen wir uns zusammen da im Emergency Room. Kommt der George Clooney raus und springt ihm mit dem nackerten Arsch ins Gesicht. Ich hab schon gesehen, dass man da was da hat können. Wo haben wir jetzt wieder? Das ist Mensa. So in der Mensa. Gehen wir nicht raus, gehen wir mal da hin. Bin ich doch gekommen, oder nicht? Kittel suchen, X-Ray brauchen wir. Ja, ja, wir müssen in das Office von dem Rossi-Typen, glaub ich, hat er geheißen. Dann bin ich wieder unterbrochen worden. Was haben wir denn da jetzt wieder? Oh nein, da mag ich nicht sein. Ah, Mensa, wir haben im Kreis gelaufen. Herzlichen Glückwunsch, du Trottel. Herr Birger, wie alt sind Sie? Fast 28. Gehobenes Alter. Ja. Hat dort der Lift irgendeinen Scheiß? Da kommt man nicht rein. Da war der Laundry Room. Ja, ja, aber da brauchen wir den Schlüssel. Wir müssen erst den anderen Deppen sei Office finden. Das ist, glaub ich, auf der anderen Seite von dem Teestiegel, glaub ich. Da können wir auch nicht rein. War Room 1 auch schon? Ja, jetzt müssen wir mal Karten suchen und schauen, wo wir hin müssen, weil ich mich nicht mehr auskenne. Ich glaub, wir haben jetzt in dem rechten Flügel umgegangen und da kann man auch so im Kreis rundum laufen, wenn ich das richtig in Erinnerung hab. Nelly schreibt, nein, wirst nicht so alt. Doch! Mit jedem Stream da herin alter ich um 8 Jahre. Bin körperlich eigentlich schon 70. Reverter ab Inferno. Okay, vielleicht fahren wir einfach mit dem Lift auf, vielleicht ist da Licht. Map einsammeln kann man übrigens. So, wir stehen jetzt genau da, wo der rote Punkt ist und mit dem Pfeil. Wir haben rechts rundum und da 4, jetzt pass mir Obacht, jetzt gehn mer da, na Scheiße, da is alles zu, ich geh wieder da her. Kann man wieder Lift fahren vielleicht? Nein, also es muss schon hier unten weitergehen. Oh Gott, das mach ich nicht. Ich schau da gegen die Wand. Blocknotes. Ach, fuck off. So. Notify Mr. Rossi that the laundry key has been placed by mistake in the office of Dr. Ranaldi. Dr. Ranaldi? Hammer den da? Den hammer da net. Woher soll ich wissen, wo der Dr. Ronaldo sei scheiß Blutsdrecksbüro hat? Was weiß ich denn? Rezeption, Elevators, Nursing. Nursing hilft koam. Hammer doch da noch was? Nein. Jetzt kann man ja vor allem die blaue Türen da aktivieren, oder was? Gut, dann gehn mer vorne jetzt einmal links, probieren mer 0B und 2B und ansonsten umdrehen, zurück und zu 1A. Und da unten is a Treppenhaus. Aber da is zu, oder? Mein Gott, ich flipp aus. Einfach jede Tür probieren, an der mer vorbeigehen. Okay? So, du lässt mich sauber in Ruh. Erst links, 2B und 0B müssen da sein. Hammer nix mehr. 0B. Ha! Okay. Schaut net aus wie a Büro. Büro. Hör jetzt mal auf mit deiner scheiß Soundkacke, weil ich herkotz! Brechdurchfall krieg ich da, instant! Is da irgendwas? Nein, Jesuskreuzl am Baum um. Da irgendwas, da irgendwas. Ah ja. Oh na. Oh no. Oh no. Wenn ich da vor irgendeinem Hurensohn davonlaufen muss, fuck off. Fuck off! Jetzt kann ich da nimmer aufmachen. Na gut, gehn mer mal weiter. So, da vorne rechts rum. Da kann ich auch net drauf. Nein. Da komm ich jetzt auch nimmer rein. Hä? Wenn mer vorher da schon rechts rum tun, oder? Spiel, mach mich net fertig! Was soll ich machen? Himmel, Sakra, fahr halt dann das Gerüst auf die Seit, dann kannst durchgehen, du Trottel! So, da rein, verstehst? Da! Säge bis da her! Dann müssen mer da irgendwo umeinander pümmeln. Du hast ja schon vor der Hur im Keller davor rennen müssen. Das stimmt. Das stimmt, das stimmt. Ah, da is wieder irgendwo a Behinderte. Ich mein, das Ding da scheppert ja net zur Gaudi da. Hm? Mir san jetzt, glaub ich, da, mir san da herunten. Ah, links neben 1A. Probieren mer, ob mer in 1A reinkommen. 0A. 0A is gar net eizeichnet, aber 1A is eizeichnet. What the fuck? It's bricked up. What the fuck, Alter? I need something to break through this wall. Ziegelwand oder was? Okay, halt doch dein Maul! Ja, natürlich brauch ich was, um durch die Wänd da durchzukommen, aber das liegt da hinterm Koffer drin, aber den Schlüssel brauch ich. Schau mal, ob's da helfen schlägt. Und so hat der Ding aufgehört da drin. Nein, nein, nicht. Laundry Room Fenster. Der Laundry Room is da. Das hilft mir net weiter im Leben drin. Ich brauch. Jetzt gingen mir die Ideen so a bissel aus. Bei Notfall Steinmauer mit Hirn öffnen. Ja, stimmt, vielleicht kann man die Getränke. Warum schau ich da so genau rein? Halt doch dein Maul. Piano! Was soll denn jetzt da wieder? First Floor, da kannst du mich mal aschlecken. Was soll denn jetzt da wieder? Warum geht jetzt da die Tür auf? Ich kann nix mache. Muss ich einspringen, wenn. Achtung. Hammer Toolbox Key! Stop! Hammer Toolbox Key! Nee, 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 nee. Nee, nee. Nee, nee. Toolbox Key. Nee, nee. Nee, nee. So. Lass mich raten, steht der Hurensohn wieder hinter mich. Oh, leg los! Freddy, so ein Gesicht. Ich hab einfach ein bissel umeinander geklickt, was soll ich machen? Scheiße, wo war der? Wo war der Schrank? Wo war denn der Schrank? Okay, mir was soll. Na. Na. Da muss ich mal in den Topf. 384. Wo war der Schrank? Irgendwo bei die anderen zwei oben, oder? Wo war der Schrank? Nicht in 3B. In 0B war er, glaub ich, oder? In 0B. Das heißt, ich muss da auf und, ja, deswegen kann man da also schön rundrum laufen. Oh, fuck off. Okay. Okay, okay. Hell awaits you! Brother! It's too late now! You will come with me! Ach komm! Ja, wie soll ich denn jetzt da, wann? You won't get out of here alive! Hell awaits you! Ja, und wie kommen wir jetzt da jemals? It's too late now! You will come with me! Brother! Ist er jetzt weg oder schleicht er bloß wieder irgendwo umeinander? Hallo? Dei Maul. Stereo-Bremsspur-Pad. Du bleibst schön da liegen, damit das gleich einmal klar ist. Und wehe, du kriegst einen Ständer. Und warum liegt da eigentlich Brot? Hat schon Bedeutung, warum sich die Musik da jetzt ändert. Was soll das heißen, wehe, dieses Arschloch kommt jetzt da wieder rein? Oh! Ist das nicht der Dude? Oh, das scheint mir ein waschechter Nazi zu sein. Nur Nazis haben in Spielen und Filmen solche Brillen auf da. Wulfric Sepp! Also die Stimme erinnert mich irgendwie an einen Chaos-Champion aus Warhammer. Unfassbar gut gemacht, die Stimme. Ist halt irgendein Todesverzehrer. Merci dir. Basti, merci für den 11. Monat. Lass mir den Damasgang einkriegen, hab eingeschissen, Jumpscares kill me instant. Ja. Willkommen in meiner Welt. Die Frage ist, was du jetzt da drin? Da liegt was. Das ist nix. Was du jetzt mit dem? Du hast Krätze an der Schulter, guter Mann. Da war ein Schrank. Oh. Tatsächlich, ja. Kann ich mich da drin verstecken? Was? Sehr gut aufgepasst. Wer war das? Wer war das? Der Mister Otto! The crossword is wrong. Maybe it hides a code. Rita! Sing ma Gstanzl! Für die Amare! Rispondi di bla blupsi 1 comando inzi bando, the cross. What is wrong? Maybe it hides a code. Rita. Ja, but for what? Aber für was? War das net aa der Typ, der mich grad gejagt hat? Ja, ich hab mir's aa, bis kurz hab ich's mir gedacht, aber ich glaub net. Das ist der Doktor DeSantis, um den's die ganze Zeit schon geht, so. Der, glaub ich, seine Tochter da irgendwo hingelegt hat. Was hat denn der da hingelegt? So, aber was genau hammer mir jetzt eigentlich? Tu einmal. Da. Hammer Toolbox Key. This key opens metallic toolbox. Ah. Dann können wir ja den Koffer noch aufmachen da. Wenn net der andere wieder daherkommt. Bitte net. Mach nochmal laufen jetzt. Musik macht mich fertig, Meister. Komm. Mal jetzt. Ja. Ja, gar nix drinne! Super, herzlichen Glückwunsch! Ich hab den Key zweimal? Used for keeping tools, hammers and drills und so weiter. Ja, Rita war der Tochtername. Doktor DeSantis ist der, der verschwunden ist. Als da die Story mitkriegen in dem Spiel, da kannst du mich mit Kreis haben. Links oben am Bugel rutschen. Die Frage ist, wo wir jetzt hin müssen. Wir haben jetzt nur diesen Code da gekriegt. Was können wir mit dem Code anstellen? Ich kann mich nicht mehr erinnern, dass wir irgendwo eine Stelle hätten, wo unser Code weiterbringt. Koffer kann ich net mitnehmen, ne? Da steht immer, bei den Objekten steht immer Take unten dort, auch wenn man's net mitnehmen kann. Wahrscheinlich. Es tut aber auch noch irgendwas komisch. Da ist was gelegen am Sessel. Oh, da haben wir noch nicht geschaut. Oh, oh. Nein, das ist der Lucio DeSantis, Place Torino, Male. Wir kommen weiter, Alzheimer und so weiter und so fort. Okay. Find Camillus, find missing photo. Collect patient files. Sagen wir schon, wir brauchen immer noch dieses X-Ray. Aber du brauchst keinen Hammer mehr, weil die Wand weg ist, oder? Ja, das ist ja, das ist übrigens sehr geschickt gemacht vom Entwickler, sag ich ganz ehrlich. Ah, da ist was gelegen, das meinst du am Stuhl? Ja, ein Hut, da kann man nichts machen mehr. Kurze Props an den Entwickler. Ich war ja die ganze Zeit drauf, so mit, von wegen, du gehst jetzt zu dem Koffer hinten und machst es auf, haust die Wand ein und dann geht's weiter. Und dann kommt halt der Moment, wo er aus dem Ding raussteuert. Rudis Ludenhut. So, was haben wir jetzt da herin? Da haben wir den Schlüssel rausgezogen, da kann man sonst nichts machen. Ja, was ist nicht? Warte mal, vielleicht hat da schon auf. Ne. Ja, dann gehen wir mal wieder zurück. Zum Lift vielleicht, keine Ahnung. Vielleicht geht ja mittlerweile der Laundry Room auf. Nö. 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 Da liegen mehrere Zettel auf die Dinge umeinander, auf die Stühle umeinander, aber das war jetzt, was kann man mit dem Code da müssen? Das ist eigentlich der nächste. Da waren wir doch auch noch nicht, oder? Waren wir da schon? Oh Gott, das hat gespeichert, das heißt nie was Gutes. Nein, das heißt einfach nie was Gutes. Da waren wir doch auch noch nie, oder? Das hat doch. Und ich hab so das Gefühl, es ist scheißegal, wo wir hinfahren. Ich fahr jetzt einfach in den ersten Stock. In den ersten Stock. Oder? Der eine kommt bestimmt. Oder meine Adern zerrissen. Oh Gott. Kenne mer net einfach wieder? Okay, es geht links, da is die Nursery, da geht's immer eini, glaub ich, in das pinke Ding. Und rechts is 4A und so weiter. Reception, Elevators, Operation Room, da kenne mer net eini, gehn mer mal links in den Nursing Room. Ach komm, Alter. Da hat's ein paar mehr zerrissen da drin, hä? Da der Nursing Room is komischerweise immer offen, das is mir schon aufgefallen. Oh shit, ja, schau gar net hin, da weiß ich genau, was passiert. Was hammer da? Head of Renovation. Oh, da waren mer schon mal. Das heißt, das is. Oh no. Mache mer die Tür wieder zu, da. Tschüss dann. So, was tut denn da eigentlich? Also. Bettel is runnergefallen, da hammer die Taschen noch. Maybe this contains anything interesting. Das is immer dieselbe Taschen. Net anschauen. Just don't. Da waren mer auch schon drin, aber ein Code bringt uns da herum auch net weiter. Na. Du, da fahre mer mal in den zweiten Stock ein. Brother. Ich weiß genau, warum die Dinger da stehen. Ich weiß ganz genau. Okay, tschüss. Ach, jetzt hammer wieder. Das, was die Olivia schreibt übrigens. Über 1380 Leute im Chat und net mal 300 Likes. Auf Like-Button sollst aufdrücken! Smash the like button. Damit ich wenig. Shake that ass, let me see what you got. Was is mit dir? Richtig schwanger! Ich kann einfach drüber gehen, okay, tschüss. Nein, net. Wo muss ich hin? Net jetzt wieder mir noch. Nein, nein, nein! Was zur verfickten Hölle? Was, Slenderman? Auf Deutsch zufällig Schlaganfallmann. Das ist der Fall für Schlaganfallmann! Ja, geht schon wieder weiter. Mein Mikrofon stinkt. jahrelang im Rap. Boah, leck, du beschissenes Arschloch! Boah, du beschissenes Arschloch! Fickt eich. Mach nächste Woch e Woch Pause. Is net wert, ne? So net wert. Na. Kannst mi mol gern haben. Schau hin. Um dem Ganzen Nachdruck zu verleihen. Druck irgendeinen Knopf, weil sowieso irgendwas passiert. Ah, is mir schon klar. Komm, mach die Bude auf, jetzt raus hier, ohne Scheiß, ich hab keinen Bock mehr. Kann ich dann nochmal drucken? Nein. Okay, Glitchy, Glitchy, Fitchy, ich lauf. Du, ich lauf einfach mal. Von Haus aus. Da so lang. Da kommst du eh net her. Hab ich gehört. Und tschüss. Druck, druck halt! Na, druck halt! Was? Shit! Wo war denn der Schrank? Du bist im vierten. Und ich hab im vierten draufgedruckt. Sollen wir's nochmal probieren? Ich probier's einfach nochmal. Das sehen wir schon. Die Frage ist, was wir jetzt nochmal tun müssen. Was? Na, das ist jetzt nicht dein Ernst. Dann muss irgendwo einen Schrank geben, das gibt's nicht. In 4A hinten vielleicht. Aber da kommt man nirgendwo rein. Das sind die zwei Aufzüge. Links Rezeption. Es ist immer außi links zum Lift. Außi links zum Lift. Jetzt schauen wir nochmal zuerst, ob's da irgendwo einen Schrank gibt. Achtung, da an der Hurst. Ich werde ihn nicht so schnell vergessen. Sie hustet wieder nicht, die Drecksau. Hat's da drin einen Schrank gegeben? Nicht, gell? Nein. Jetzt pass mir auf, da müssen wir jetzt ja im, wir haben ja jetzt im vierten. Wenn ich jetzt auf 4 druck, passiert ja tatsächlich nichts, gell? Fährt der auch tatsächlich in irgendein Stockwerk, was mir weiterhilft? Ah, jetzt haben wir da wieder, okay. Piano heißt Stockwerk auf Italienisch, das hab ich net gewusst schon, ja. Aber macht irgendwo aa nur Sinn. Ja, da kommt jetzt dann der andere Arschloch wieder daher. Schee, wer da drin steht. Der Schlaganfallmann, da is aa der Schlaganfallmann, da san mehrere Schlaganfallmänner. Okay. Ich weiß net, was mir das wieder sagen soll, aber. Ah! Hä? Da is doch vorher net einegange, oder? Ja, da dät schon en Schrank geben, aber man kann sich net drin verstecken. Müssen mer's bloß bis zum Aufzug schaffen, meinst? Aber das is a Bitternisstell, das is jetzt Try and Error. Kann das mal jemand rausfinden? Es is mies, Alter. Ja, ich bin die ganze Zeit im vierten Stock. Ach so, dann geht ja jeder Knopf außer der vierte, möcht ich sagen. Das probieren wir jetzt nochmal. Ja, tatsächlich geht halt jeder Knopf außer der vierte, Alter. Und in der Panik lauf ich umeinander und, na, kick. Okay. Eine in den Aufzug und irgendwas drucken außer den Vierer. Okay. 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 Immer wieder die Atem- und Muskelübungen aus dem Asterix-Film machen, das is gut. Ah, jetzt san wir auch wieder da. Jetzt können wir mal das Düdeldings da mal anhängen. Oh Gott, bitte mach, dass es endlich aufhört, ich hab keinen Bock mehr. Maybe you have to use elevator to access the correct sequence of hospital floors. Ah. Muss ich da vielleicht eine bestimmte Ihr wisst schon, was ich mein. Muss ich eine bestimmte Reihenfolge abfahren? Und es passiert immer wieder was an, aber wir haben ja, der Code ist Rita. Und was soll mir das helfen? Ich weiß es nicht. Und immer noch im vierten Stock. Ja, ja, das ist so, glaub ich, der Spring. Es ist ja immer der gleiche Aufbau da. Immer Viere links. Ich muss halt die richtige 1580, was weiß ich. Aber hä? Du musst, glaub ich, in den sechsten Stock, da warst du noch nicht. Ich glaub, dass ich eine bestimmte Reihenfolge abfahren muss, damit's passt. Glaub ich. Dann gehen wir mal in den sechsten. Was weiß ich. Wir starten motiviert in die Woche. Okay, jetzt mal das Gleiche, warte mal. Herr Müllschuster, hauen Sie einer hinein, habe die Ehre. Gute Nacht. Wir haben ja immer im vierten Stock. Also egal, was wir drucken, aber der vierte Stock ändert sich jedes Mal, wenn wir reinfahren. Quasi. Also jedes Mal irgendwas anderes. Die Frage ist, was. Da noch irgendwas? Was steht denn an die Wänd vom Aufzug? War das schon vorher da? Ich denke schon. Wenn du das, was, na, dann weiß ich nicht, was du meinst, so hundertprozentig. Achso, im Aufzug ist was an die Wänd geschrieben. So was. Ach du Scheiße. Se la gusta secuencion trovera tu qui moria. Jetzt waren ja kurz die Knöpf weg, oder? War das ein Bug oder gehört das so? Am Gewand im Raum noch was machen können? Ich glaub, das war der Türstock. Vielleicht das Kreuz war drin. Hä? Es schaut halt noch. If you don't find the right sequence, you will die here. What is the right sequence? Da steht, wenn Sie nicht die richtige Reihenfolge finden, können Sie hier nachfragen. Nachfragen. Schmaler Grat in Italien zwischen Nachfragen und Sterben. Definitiv bugfrei. Okay. Das tut's aber die ganze Zeit, ob ich mich jetzt rier oder nicht, oder? Warte mal. Ich mein, die verschwinden ja in einer bestimmten Reihenfolge. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ne, das ist ein Grafikfehler. Und was hat T damit zu tun? Sind da Nummern am Rätsel? Wo? Hä? So wie die Knöpf verschwinden, ich tu jetzt einmal gar nix. Ich glaub, dass das einfach nur ein Grafikfehler ist. Hast du irgendwas in die Notizen? Nur die Medical Records, Notes. Schauen wir mal, Psychiatrist, das werden wahrscheinlich die letzten Kapitel sein. The scientist's father and daughter hospitalized. 10. Oktober, 1972. Dann geht's da weiter. Sacro Cuore di Gesù Hospital, 1902, das hilft mir auch nicht weiter. Gestorben. Das ist ein Fehler, weil der Schrank außerhalb vom Aufzug auch despawnt. Ah ja. In dem Kreuzworträtsel haben die Buchstaben normalerweise Ziffern. Was? Versteh ich nicht. 1, 2, 3, 4 natürlich. Rita. Muss ich 1, 2, 3, 4 abfahren oder was? Rita ist die Lösung! Krankenakte. Aber was für eine Krankenakte? Welche Krankenakte? Vom De Rossi-Typen? Bei dem Rita waren ja mehrere Wörter, vielleicht die Anzahl der Buchstaben. Hides a code. Was, was, was? Hoppala. Das Kreuzwort ist falsch. Vielleicht versteckt sich ein Code drin. Ja, aber ich sehe hier keinen Code raus. Was, ich versteh's nicht. Der mit den Ziffern 1 bis 6 abzudingsen ist. Da muss man jetzt schon ganz schön was geschnupft haben, dass das Sinn ergibt. Ja, das ist sauber zu weit hergeholt. AIRT statt Rita, weil's alphabetisch ist. Wie kommt's denn auf alphabetisch? Was hat denn das mit alphabetisch zu tun? 5, 4, 2, 3. Wie, woher nimmt, wo, wie? Hä? Ich renn doch jetzt nicht fünfmal den Gang auf und ab, bloß weil ich fünf, wie kommt's denn auf 5, 4, 2, 3? Versteh ich nicht. Die Buchstaben 10, 6, 5, 6, 5. 4, 3, 1, 2, links neben Rita die Buchstabenanzahl. Was? Das sin die Nummer von die gelb markierten Buchstaben. 1, 2, 3, 4, 5. 4. Jetzt hab ich's verstanden. 1, 2, 3, 4. Der fünfte Buchstabe in der ersten Reihe. Der vierte Buchstabe, also 5, 4, 2, 3. Schlaue Menschen. Das kauf ich euch ab. 5, wart einmal, 5, 4, 2, 3. Dann gehen wir 5. Oder? Gehen wir 5. 5, 4, 2, 3. Kann es sein, dass da noch ein bissel mehr schäbern? Ja, das ist der Raum wieder, wo sie trennst. Und in dem letzten, wo er die verfolgt, musst du in der Panik den richtigen Knopf erwischen. Ja, ja. 5, 4, 2, 3. Im fünften sind wir jetzt. 5. Wir gehen da, nein, da gehen wir gar nicht hinter, da kannst du mich am Arsch lecken. So, da hinten umeinander rennen, das Rimpfviech. 5, 4, 2, 3. Oder geht da die Tür gar nicht erst auf? Na gut. 5, 4. Kann man auch wieder nicht so schnell laufen da. 5, 4. So, jetzt brauchen wir einen Vierer. Vierer, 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 Vierer. 4. Hab ich doch gedruckt. Man kann einen Vierer nicht drucken! Ich hätt halt gern, ich tät halt auch gern lesen können, was da steht. Il Cruciverb, gut, das wird wahrscheinlich das Kreuzworträtsel. Also, rispondi di allen bla irgendwas nascosta und quando inciampo sto per bla irgendwas. Ja, es googelt's doch gar wer. Ich sag dir jetzt auch was. Das googelt jetzt auch wer, weil keine Ahnung. Ja, jetzt da 68.000 Möglichkeiten ausprobiert. Was es jetzt noch gesagt hat, wenn der Vierer oben, wenn das T drin gewesen war. Von Rita. Ich hol mir einen Schnaps in der Zeit, das pack ich nie oder nimmer. Ja, Labi, toll! Wie kommst du auf 3166, Manuela? How? Wie kommst du auf 3166? Wenn jetzt wirklich 4, 3, 1, 2 stimmt, dann müsst es jetzt auf 3. Nur geraten wäre schön gelöst so. Ich kann nicht in den vierten Stock. Ich kann nicht. Es geht nicht. Namen in der Patientenliste. Fahr auf 2, auf 4 bist schon. So meinst, dass man 4 sozusagen überspringt. Das glaub ich nicht. Nein, das ist mir zu weit hergeholt. Das ist mir zu weit hergeholt, Kinder. Ich bin die ganze Zeit schon im vierten. Das glaub ich nicht. Googelt jetzt jemand! Los! Sonst google ich's selber! 5546, geht auch nicht. Man kann nicht auf den Vierer drucken. Zeig nur mal das Foto. Nur dazu steht ja auch dort, das Kreuzwort ist falsch. Dreimal R, einmal L, einmal T, sechsmal A. Was? Du bist die ganze Zeit im vierten. Wenn du die gerade rausgehst zur T-Kreuzung, hängt da eine Map mit vierter Stock. Ja, ich bin jetzt ab. Ja, weiß ich schon. Eins, wenn ich stolpere, bin ich kurz davor. Leute, was labert's denn ihr? Buchstaben zählen. Manche Buchstaben schauen anders aus. Da hat er recht. Ist auch zu weit hergeholt. Ein bissel. Also heißt das übersetzt, Luca? Da, eins, wenn ich stolpere, bin ich kurz davor. Okay, Luca, bin schon wieder start. Kommt man übers Treppenhaus in den vierten Stock? Nein. Ich tät ja sagen, drei wegen dem Typen, der die verfolgt, dann eins wegen dem bissel Blut, dann zwei, weil noch mehr Blut da ist, und fünf, weil's dann noch am Verbluten ist. Sprich 3, 1, 2, 5, ganz einfach kombiniert. Hütti, das ist jetzt, Ich weiß, auf was du hinaus möchtest. Das ist gar nicht mal blöd, Hütti. Das ist gar nicht mal blöd. Trotzdem wart ich jetzt, bis sepper googelt. Ich sag das jetzt, wie's ist, ich wart, wenn ich jetzt 68 Mal diesen Gang da noch entlang lauf. Was passiert, wenn du auf T druckst? Hab ich ganz am Anfang, das war der erste. Ich glaub, dass scheißegal ist, wo wir draufdrucken. So irgendwie. Ich find nix, das gibt's ja nicht. Das gibt's ja nicht. Müssen wir jetzt, ja. So eine Try-and-Error-Scheiße hasse ich. So, wir waren jetzt im fünften, im vierten sind wir schon, also druck ich jetzt halt 5, 4, wo waren wir? 5, 4, 2, 3. Vierten sind wir schon, drucken wir auf den Zweier. Maximal andere. Oh Gott. 2136 schreibt der Slobtorque. Wie kommt's drauf? Schreibt's halt dazu, wie's drauf kommt, weil ich nicht jetzt da einfach 2136 umeinander reden. Das ist eher wieder. Scheiße, wo waren wir? 5, 4, 2, was war? 5, 4, schneller! Was? Oh shit, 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 das wird eng. 5, 4, schnell! Ah! 5, 4, 2, 3, 3, 3, 3. Bin unterwegs, bin unterwegs. I need Camilla's X-rays. Schrei mich nicht so an! Okay, haben wir schon mal weiter wie vorher. Okay. Okay. Wenn mich aber nicht alles täuscht, wie viel Röntgenbeitel hast du? Du brauchst zwei, das weiß ich schon. Übrigens, das ist auch nicht der Camilla ihr Röntgenbeitel, sondern von irgendjemandem anderen. Jetzt ist die Frage, ob ich wieder in den, ich hab vier Druckerer Zeit in dem Aufzugscheißdreck da drin. Ich glaub nämlich nicht, dass das mit, so weit waren wir schon mal. Da waren wir schon mal wieder. Jetzt, wenn ich zum Aufzug hingehe, garantiere ich dir, dass es einfach wieder weitergeht. Oder? Ja, genau. 4242 hat einer bei Reddit geschrieben. Das scheint wohl zu funktionieren. Birger, 5414. T541T4. Das glaub ich auch nicht. Ich kann auf den Vierer nicht drucken. Labi schreibt aber das Gleiche. 1, 2, 4, Exit. Das ist nervlich nicht machbar. Angela, Camilla, Francesca, Ciro. Das hilft mir alles nicht weiter. Vielleicht vom Fünfer aus, kommt aber aus am Post in der Steam-Community. Probier mal einen vierten Knopf. Probieren wir nochmal. Der vierte Knopf geht nicht. Und ja, genau, das Allerschlimmste war, wie es der Nightplayer schreibt, möglicherweise ist es bei jedem anders. Es sind ja doch ein paar Random-Elemente in dem Spiel drin, so ist es nicht. 5 bitte. Nicht, nein. Warum denn jetzt die 5? Ich darf jetzt mal auf Stopp drucken. Ich kann nur sagen, was auf einem Steam-Post steht. Da ist auch keine Begründung und nix drin. Und statt dem zweiten T steht da L, aber ich weiß halt nix. Was ist das für eine Scheiße? Raumnummern auf dem Zettel? Was für Raumnummern? Schiffer 015. Das ist ein Nuller. Hilft mir nicht weiter. Kann natürlich das T unten sein. In der Patientenakte sind nacheinander verschiedene Stockwerke. T ist 0. Is des dei Ernst? Von oben nach unten? 153122. Wie kommt's denn auf des? Die Reihenfolge der Raumnummern. Wieso krieg ich aber dann des Ding da, hoppala, wo mir irgendwas erzählt wird, da is a code. Maybe it hides a code. Es kommt koi Vierer vor, Herr Bönig, des is richtig. Musst net in Camilla ihren Raum zwecks X-Ray, da war ma grad, der sagt mir nur, dass ich den X-Ray von der Camilla da einhängen soll. Mei, dieses Menü, Alter. Laut YouTube 23T5. Wie kommen's da drauf? Herr Hetznegger, 23T5. Des is die erste vernünftige Chatnachricht, die ich jetzt zu diesem Thema les. Weil ich glaub, du hast da vorher ein Video angeschaut. Schade, nimmt die Spannung raus. Nochmal auf das Rätsel, bitte. Kann es sein, dass das Crossword auf Räume verweist, quasi Eselsbrücken? RITA. Die Buchstaben vom gelben Zettel im Alphabet suchen. Die gingen, R und T brauch ich gar net nachschauen, die gingen weit über 6 hinaus. 4312 macht halt Sinn, weil's immer im vierten anfängst, zählt bis zum gelben Feld. Weiß, was du meinst, is mir auch zu weit hergeholt. Ice Shade, Steam, nach der Escape-Sequenz musst du nach T, dann nach 5, dann nach 4, dann nach 1, dann Laundry Room für den X-Ray Key, dann wieder zu 4, wobei das eigentlich auch schon wieder keinen Sinn macht mit der 4. Das erste Wort heißt Schummeln, das zweite Axt, das dritte Zimmer und das letzte Liebe. Vielleicht sind die Wörter im Rätsel Anagramme zum Namen der Liste. BASA meinst vielleicht? Oder RITA? Schauen wir mal. Es kann ja auch sein, dass wir noch gar nicht alles aufgeglaubt haben. RITA, na, gibt's niemanden mit I und niemanden mit T. Ach komm, ist das eine behinderte Scheiße, Alter. Warum muss man's denn so dumm kryptisch machen? Sagt er jetzt was? Jetzt pass mir Obacht. Herr Hetzenegger, laut YouTube 23T5. Das werd ich jetzt ausprobieren. Also Chat voll spammen, 23T5. Frag mich nicht warum. Wir werden sehen. 23T5. 2. So. Vielleicht auch mal auf den Schäbrer aufpassen. Also 2, dann jetzt ein Dreier. Tröpfelt jetzt. Ach, das ist blöd. Nein, nicht rechts. Und wieder auf der 4. Ich glaub, dass wir immer auf dem Vierer sind. Immer. In dem Durchgang, da waren wir ja schon fünfmal jetzt da. So, dann ein Dreier. Drehen sie jetzt? So, jetzt umeinander drehen. Wo ist der da? Nö. Is schon weg, dann hust er net so laut. So, dann jetzt in T und dann in 5. Das is doch der Start jetzt. Da is ka Aufzug, jetzt hammer wieder da. Hä? Promillo Sepp, merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Ich bin grad maximal verwirrt. Danke dir. Wir müssen ja immer noch in den Laundry Room. Oder net? Is da net das X-Ray drin? Da is der andere drin. Wir haben, aber da hat sie auch noch nie gewarnt da herin, oder? Wo wir jetzt da grad sind. Oder? Du hast den Namen auf der Liste. Ja, aber die helfen mir nicht weiter. Ich seh keinen halbwegs legitten Zusammenhang mit diesem Code-Ding oder was weiß ich. Jetzt schau mal bitte bei der, hab ich grad. Du wirst keinen Zusammenhang finden. Ich hab da mir grad überlegt, so vielleicht fangen die Raumnamen mit RITA an, deren se aber auch nicht. Ich weiß es nicht. Ich sehe keinen Zusammenhang. Null, zero, nada. Das Einzige, was sich jetzt grad geändert hat, was zum ersten Mal neu ist, dass in diesem Stockwerk, wo wir da sind, wo wir vorher schon waren, jemand warnt. Ich geh jetzt nicht zu eins in Trauma. Promillo Sepp, Alter, du kannst jetzt nicht mit einem 50er umeinander schmeißen, du gottverdammter Irrer. Kuss auf die Nuss. Es ist zu viel. Bist du des Wahnsinns? Dankeschön. Schluss jetzt aber. Ja, da geht's auch nicht weiter. Wo warnt denn die? Promillo Sepp, merci dir. Schöne Grüße zurück aus Niederbayern. So, jetzt dann was, ich hab jetzt dann gleich keinen Bock mehr. So, der freiwillig, es ist so sinnbefreit. Und erinnert mich so ein bissel an letzte Woche PT. Das ist wieder irgendeine an den Haaren herbeigezogene Rätselscheiße, die komplett den Spielfluss außernimmt. Und ich keine Ahnung hab, was man da soll. Null. Jetzt hilft mir einen Scheißdreck weiter, dass du in dem Abschnitt jetzt die Tussi da trennst. Gerflot sagt, so, jetzt pass auf, jetzt versetz dich in meine Lage. Der Chat spammt mich zu mit irgendwelchen Nummern. Dann schreibst du mittendrin: „Fahr doch in den fünften Stock.“ Warum? Warum soll ich denn das jetzt tun? Ich versteh's nicht. An der Statue was machen vielleicht? Ja, gut, das kann, das haben wir, die vorher, hat vorher irgendwas gemacht. Nein. Laut YouTube braucht man den Zettel erst im Haus. Welchen Zettel? Krankenakte von dem Doktor. Die hab ich ja, das ist das da. De Santis, 1930, 4/2, Torino male, PhD, Alzheimer disease, male, Mario De Santis, bla. Kommst du irgendwie zu der, der im Bett liegt? Nein, auch nicht. Ich kann jetzt nur wieder in den scheiß Aufzug da einsteigen. Jetzt haben wir da aber auch in einem anderen Stockwerk. Muss man jetzt auch mal dazu sagen. Was heißt denn Piano Terra? Heißt wahrscheinlich Keller oder was? Im fünften Stock ist das zweite X-Ray-Bettel. Dann fahren wir in den fünften. Das tun wir jetzt noch genau bis um 10 und dann wird das Spiel deinstalliert, das garantiere ich dir. Da waren wir. Dear Lucio, my love, the days without you seem to never go by. Why don't you come and see me sometime? I know you, my parents, don't approve your friendship, but bla bla bla. The doctors say mine was a temporary crisis, bla bla bla. Katharina. Ich hab keine Ahnung, warum der fünfte Stock jetzt wichtig ist. Ich weiß es nicht. Mir schreibt auch keiner links Tür. Ja, ja, da kommt man nicht rein. Hab ich schon getestet. Da kommt man rein. Ich hab keine Ahnung, was das jetzt soll. Was ihr das, von mir aus habt ihr es gelesen. Ich weiß es nicht. Laundry Room Key. Aber der Laundry Room, ich weiß gar nicht, wo der Laundry Room war. Ich kapier überhaupt nichts. Wer immer, alle, die geschrieben haben, geh in den fünften, ihr habt's recht gehabt, ich entschuldige mich, um Gottes Willen. Aber schreibt's wenigstens dazu, warum, weshalb. Jetzt hat jemand dazu geschrieben, fahr in den fünften, da liegt das zweite X-Ray-Bettel. Na gut, fahren wir, schauen wir nach. Unterm Kopfkissen. Was ist da unterm Kopfkissen? Da ist überhaupt nichts unterm Kopfkissen. Laundry Room ist im Erdgeschoss. Den finden wir schon. Nur die Ruhe. Wir haben Progress gemacht. Bin schon wieder steil. Nach T kommt die 5. Ich weiß nicht, wie's da drauf kommt, aber okay. Birger, Kopfkissen wegmachen. Was für Kopfkissen? Wo? Kopfkissen, wo? Miti. Am Bett halt, zefix. Da ist kein scheiß Kopfkissen! Oh. Camilla! Nice. Tatsächlich kann man das wegmachen. Ich hab doch jetzt da fünfmal draufgezielt und es ist nicht gegangen. Ihr habt's mir doch zugeschaut. Ihr habt's mir doch zugeschaut. Nein, wenn ich mir Ding, ich geh da rein. Und wo jetzt hin? Stockwerk T links, erste Tür rechts ist ein X-Ray. Stockwerk T. Ich geh jetzt auch. Ah! René! Oh no! Okay, haben wir schon wieder da. Haben wir wieder da. Da machen wir einen Screenshot. Was tut jetzt da drin? Was tu ich jetzt da wieder? Ins Pissoir scheißen, oder? Ah. Was? Was, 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 was? Okay. Die hat mir en Zedel gezeigt, quasi. Muss das da wieder rein, damit nichts passiert? Ah, leck. Sehr gut. Dann gehen wir nochmal da, oder? Wo ist denn jetzt? Ah, da ist natürlich. Did you get the last letter I wrote to you? You haven't come to see me yet. Has something happened? Please, when you read this letter, answer me. Here, things are not going I hope. The doctors say that my situation at worst. Fabi, langsam habt ihr einen kompletten Arsch auf jetzt. Was ist denn jetzt wieder auf einmal? Schöne Grüße aus Oberösterreich, scheiß dich nicht so. Was ist denn jetzt in den letzten 8 Minuten? Was soll denn das? Fabi! Promille-Sepp! Gut, aus Österreich erwarte ich nichts anderes, aber ich, wart, renne mal kurz zusammen. Plus gemacht heut. Fabi, leck's mir, es ist Schluss! Schöne Grüße an unsere Lieblingsnachbarn, aber Ruhe jetzt! Ich weiß nicht, was, ich weiß nicht. Merci dir, ist zu viel. Weit zu viel. Von euch beiden übrigens. Dankeschön. Please, when you read this letter, answer me. Here things are not going as I hope. The doctors say my situation has worsened. They say I've had other very strong crises, but unfortunately I don't remember anything. Also ich glaub nicht, dass man Kann er schon wieder. Immer wenn ich keine Taschenlampe. Lucio. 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 Ah! Ah! Und jetzt? Oh, leck, du Fotze! Oh, komm, leck mich doch am Arsch. Leck mich doch am Arsch! How about that? Leck mich doch am Popoloch! Du kannst mir jetzt, ist 9:45, wann soll denn das vierte Kapitel? Oh my God! Katerina! She's really here. She's alive. But how? The doctor must know something. Katharina, Katharina! Oh, my love. What happened to you? Achso, das ist unsere Idee. Bist du schwanger? Na. Was soll jetzt da? Katharina, ich hab mir, glaub ich, in die Hosen gepfiffen. Ich weiß nicht, was da los ist, kannst du mir nachschauen gehen? In deiner Luxuslimousine. Bitte nicht in den Schrank reingehen können, da muss ich von dem anderen davonlaufen, das möchte ich nicht. Das muss ich nicht. Ja, was soll ich jetzt da? Katharina, Katharina, liegt da wieder unterm Kopfkissen irgendein Ding umeinander? Nein. Katharina! Magst du ein Puzzle auf dein Nusel? Hallo, hallo, hallo. Wo soll ich hingehen, hingehen, hingehen? Oh, da haben wir was. Katharina Ranieri, blabidi blubidi, keine Ahnung, teaching, Maria Romana, Georgia, Physical Examination, ja, wir haben alle stabil. Notes updated. Update my notes, bitch. Ja, irgendwas werde ich tun müssen da drin. Katharina, oh, da haben wir was. Aha. A necklace I've given to Katharina the last time we met. Why she left this here? Maybe she wants me to put the pendants together. Bin das ich? You will find the solution. Das hilft mir viel weiter, Katharina. Jetzt wart emal, hab ich net aa so a Ding? Ich hab doch aa so a Ding da. Katharina, my only love, I will never forget you. Oh, ja, examine. Machst du mir auf? Retracing your step backwards. Da, das zweite. Hilft mir net weiter. Von wem is das? Von Mario. Und das is von der anderen. Die Frage is, was kann man jetzt da noch? Kann man ihr en Saft abdrehen? Ich weiß es aa net. Jesus Christ, please slide me away. Ich kann mich nimmer konzentrieren vor lauter Fertigsei. You will find the solution retracing your step backwards. Ja, ich hab mir schon so was gedacht, dass man das vielleicht zusammenbauen kann oder so, aber was is denn da eigentlich mit den ganzen Kabeln? Das is alles hin. Jesus Christ, schon wieder. Das Fenster aufmachen oder so? Was heißt denn das? Retracing my step backwards. Moonwalken, ich weiß es net. Was haben wir da? Nix. Irgendwas muss ich rückwärts machen. Könnte sein, ich kann aber momentan aktuell überhaupt nix machen, außer mich ins Bett zu legen oder was weiß ich. Vielleicht kann man das noch ein bissel. Das tut wieder ganz komische Sachen. Looks like after the last time we met, why she left this here? Maybe she wants me to put the pendants together. Na, jetzt wart emal. Vielleicht kann man, wart emal. Use. Aha, aha. Ja, ja. You will find the solution retracing your steps backwards. Aha, Katharina, danke für den klaren Hinweis, was ich tun muss, wenn da jetzt total der Christus am Sliden is, Alter. So. Ah, hab ich schon outgefigured, meine Damen und Herren. Na, musst du zusammendüdeln, musst du. Muss ich jetzt rückwärts durch die. So, die Frage is, was, haben wir jetzt das auf. Na, gehen wir rechts. Tschüss dann. Oh, leck mich! Was? Haben wir jetzt schon wieder so eine behinderte Drecksstell wie im PT? Da wo ich einfach aus dem Nix, Alter! Okay, doch nicht links. Step backwards. Muss ich jetzt rückwärts mit dem Aufzug wieder rückwärts fahren oder was? Ja, da gehen wir nimmer hin, kannst mich gern haben. Haben wir jetzt überhaupt noch einen Lift, wenn der andere Trottel da drin steht? Es hat auf alle Fälle wieder gespeichert jetzt. Oder? Ja, und wie jetzt wieder zurück? 5T32. Shot Nummer 10. Mir geht's gar nicht gut. Was ist denn mit dem Kasten los? Aufzug rückwärts. 5T32. T in Laundry. Wir haben jetzt einen Laundry Room. T32. Ja, dann geh ich jetzt in T. Sag ich dir, was is. Schau her. Aufzug nicht stecken geblieben. Hat's so einen komischen Ruckler gemacht? Laundry. Laundry, meine Damen und Herren. Da müssen wir rein, da haben wir den Key dafür. Das heißt jetzt außi, links, links und ganz ans Ende. Gut, dann gehen wir. Die Frage is jetzt, was jetzt anders is. Links. Links. In T muss das X-Ray holen. Das merken wir uns einmal noch. Das hat jemand gesagt, irgendwo in einem bestimmten Raum, ja. Progress, Damen, meine Damen, Progress. Was is denn jetzt des? Des is widder so e Scheiß wie im Keller, wie in dem Haus, do wo mer jetzt gleich im Blut ersaufen. Kummt mer net rein? Warum dann immer im Keller? Sag! Geht nix. Geht aa nix. Die gingen net. Ah, was hat der anner gschrieben? Irgendwas suchen mer noch in die. Was hat der anner gschrieben? In irgendwas Bestimmten suchen mer die Dinger. Do war irgendwas war mit em Kittel in dem Raum. Ja, ja. Oh. Camilla! Oh Gott, des hat schun widder gspeichert. Des is als nie was Guts! Mach die Scheißtür zu! Na, net. Net. Na, net. Oh. Net, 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 net. Was war denn jetzt widder? Was war denn jetzt widder? Ich hab mich einfach ins Eckerl eingehockt in die Embryostellung und hab gschaut. Ins Licht. Ach na! Wo müssen mer jetzt hinfahren? Wo mer hinfahren müssen, möcht ich wissen, wenn ich jetzt in dem Aufzug drin bin, bevor des anner Arschloch widder kummt. Drei. Einer schreibt drei, einer schreibt T, einer schreibt eins oder zwei. Ich glaub, drei macht Sinn. Wife in die. Oh mein Gott, der Aufzug zwickt hint. Ich hab's genau gehört. Das ist der Scheißaufzug, da will ich nicht hin. Ich nemm die Nummer 3. Ich nemm die Nummer 3. Müssen mer zur Camilla widder zurück. Ich nemm die Nummer 3. Und dann nemm ich die Nummer 2. Was auch immer jetzt passiert. Schau, der Aufzug bleibt nicht hängen, schau hin. Tatsächlich. Da hängen mer jetzt die X-Rays hin und hoffen mer, dass mer das Scheißkapitel endlich fertig haben, weil dann geh ich ins Bett und scheiß in die Hosen. I need a radiography. Use. Use. Und dann? Something terrible happened to Camilla. Und für das haben mer jetzt 1,5 Stunden durch die gschissene Krankenhaus durchgewandert, du Arschloch! Ah! Ich muss mich vorher, es ist Musik. Zahl mer 7, erst widder 12,50. Ja, so ein Motherfucker. Ich mag das nicht aufhören. Ich mag das nicht aufhören. Was ist denn jetzt widder? Ich kann kein Taschenlampe mehr einmal. Geh weg! Und jetzt sind zwei rein, oder? Immer wenn ich e Taschenlamp net hernemme kann, dann is das was komisch. Ich lauf! Und links! Links über de Blutspur noch, das is gut. So. Hans-Bert Mercier, der Chef, richtet sich mal am Bedienungsberger und seiner zwidernden alten, dann schön kurz aus. Dann hat er noch seine zwiederne alte. Ah, was? No, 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 no! Go away! Was tust du mit mir? Tust du mich essen? Ich geh da rückwärts rein. Ich mach da zu, hau ab. Vollidiot. Wo hammer jetzt? Was is denn jetzt? Ich glaub, so gehört das net. Ich geh einfach da runter. Geht's da irgendwo hin? Oh, der Wind noch. Oh, der Wind da noch. Ah! Nix da, Alter, die haben sauber outplayed! Outplayed, bitch! Hammer's! Oh mein Gott! Haggis von Hans-Bert Mercier für den Zehner. Ich mein, das war wie so, ich bin da halt eingesperrt und ich muss wieder außi und dann kommt halt die Alte, steht davor und bringt mich einfach um. Kapitel 4, The Crash. Sag's euch, wie's is. Mir schaffen das am Donnerstag sowieso aa net. Das is a scheiß Kapitel in dem Scheißspiel, dauert 1,5 Stund. Halt schon mal. Das schaut aus wie Diaz Visage. Ohne Scheiß, ich hab grad absolute Hardcore-Flashbacks geschoben. Die hat genauso ausgeschaut wie das kleine Mädel aus Visage. Aber genauso. So, jetzt nur a Kapitel. Herr Rukoma, ich sag's in aller Deutlichkeit. Du kannst mich am Arsch lecken. Schauen wir uns das Kapitel an, bis der nächste Speicherpunkt kommt, ne? Oh, leck. Oh, leck, war das jetzt schlimm. Ich find's richtig stark gemacht. Net zu viel Jumpscares, dass du abstumpfst. Es passiert net oft viel. Wenn was passiert, is absoluter Terror. Ich find die Rätsel a wenig sehr kryptisch. Fehlt wieder a bissel am Feedback, hab ich's richtig gemacht? Nee, de. Oh, leck. Schauen wir uns mal nur einen Speicherpunkt an. Damit wir wissen, was am Donnerstag daherkommt. Ja, hammer jetzt wieder in der alten Scheißbude. Wow, tolle Geschichte. Jetzt hammer wieder genauso weit wie vorher. Leck mir doch an meinem haarigen Sack, du Hure. Oh, Schlittschuh kannst laufen, Roller-Dingsbums kannst düdeln. So, find missing photo. A photo is missing in this photo album. Maybe it matters, maybe not. It certainly mattered to whoever took it. So, hammer das net da irgendwie hergelegt und dann da eingesteckt und dann a photo is missing here. Hammer mir net a Foto? Brauchen wir a Foto, oder was? Normal vibriert der Controller. Foto Madison, ich kotz her, ich schwör's dir. Ich glaub, wir haben a buggy Item im. Hammer da? Ach du Scheiße. Ja, das war der Schluss, war, wie die ganzen Türen knackt haben und dann muss man die Kreuzel drum, warum die so komisch leuchten, das weiß auch noch keiner. Kann man den? Ja. Okay. Ne, diese geschissene Dreckspuppen in den Sachen und so. Na ja, gut. Jetzt ist die Frage, was hammer? Ach du Scheiße. Ah, ist das. Ach komm, Alter. Mir lauft so krass Gänsehaut. Ah! Ich mach wieder zurück ins Krankenhaus! Das weiß ich noch, das war der Übergang zum. Ah, komm, leck mich! Ah, is des mies. Na, nit ganz leise, nit ganz leise sein, nit. Was is jetzt? Ah, leck fort mir jetzt Gänsehaut in die Fresse und ins Ohr und ins Gnack. Ey, komm, halt dein Maul. Was is denn da hinten eigentlich? Ach, da is aa noch so e Tür. Was soll denn die schmecken? Ja, wo kommen wir jetzt raus da? Das Kreisen is lustig. Was is jetzt da? Nothing to turn now, ja. How about I turn myself into the bedroom? Es heißt aber nix Guts, wenn ich mei Taschenlampen net benutzen kann. Dann is irgendwas komisch. Stuhl? Nein, kann man net nehmen. Fabian! Schluss jetzt. Leit. Theorie. Krankenhaus immer deswegen, weil man nach die Horrorhäuser psychisch im A is und eigeliefert wird. In echt wär's genauso. In Wirklichkeit stellst du dir das im Game nur vor, dabei hast du einfach einen Schaden. Spende für Pads. Ich brauch 10 Lady-Unterhosen-Pads! Ja, Fabian, merci dir. Is zu viel. Du weißt es. Kuss auf die Nuss, dankeschön. Oh, na, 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 na. Warum haben wir noch schnell speichern müssen bis zum nächsten Speicherpunkt? Du kannst mir mal, da ist der nächste Speicherpunkt. Ja. Wir schauen mal aus, gehen ins Bett, was der mir nicht was sein. Ach, komm. Um Punkt 10 is Schluss, ich hab die Schnauze voll, oder? Ach komm! Halt doch dein Maul mit deinem Waldscheiß jetzt auch noch! My God, this is terrible. Hey, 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 stay calm. I'm gonna go get help. The car door is stuck. I can't open it. There's a payphone on the other side of the street. I can try and call for help. Da hättest du mir das Kleingeld aus dem Krankenhaus mitgenommen, du Trottel! Notes updated. Objective. Jetzt wird zusammengefahren, weswegen? Step Bro, I'm stuck. Shit. It's broken. Wer hätte das gedacht? Ja, was soll jetzt da? Hab's schon gesehen. Geh wieder auf, da ist ein Zaun rundum. It's a trap! It's a trap! Es ist so laut! Also das Donnern nervt gewaltig, ja. Ah, im Sounddesign ein bissel geschlafen, meine Damen und Herren. Ah, damn it. I need money. Maybe I can find some loose change in the car. I gotta find something to force the car door open. Find a crowbar. Wo soll ich die jetzt finden mitten im Wald? Den leck mir am Arsch! Ich hab kein... Oh Gott, ist da grad, geht da jemand? Oh mein Gott, da ist jemand gegangen. Ah, komm, Alter, was willst du denn? Da hinten ist er. Was? Ah! Alter, ihr könnt mich so krass am Arsch lecken, Leute, ohne Scheiß. Was? Was? Ja, da ist eine Kiste hinten vielleicht mit. Ja! Ja! Demon PNG und Lens Flare auf. Ja! Kiste, Kiste, Ja, ja, ja. Ich hol dich da raus. I use the crowbar. Who the fuck are you? Das ist der andere. Der mit seinem Gesicht bremst. Car key. Ich sperr mich auf. Ach du Scheiße. Ja, und jetzt? Han alle hier drin. Was möchtest du da? Da? Nein. Schaut frisch aus. Was tun wir jetzt da? Was jetzt mit dem Car Key? Ich weiß nicht, was mit dem Car Key ist. Der blinkt noch irgendwie. Schaut nicht mehr so gesund aus. Aber abbrennen tut's auch, ist doch undicht. Was tut jetzt da? Kann man den Car Key noch? Ja, this is the key for the DeSantis car. It is impossibile to open the crashed car with these keys, but it is possible to open the car trunk and the car drawer. Ja, man mach halt. Wo ist denn der? Mit da hinten. Oder hin? Ach, warte mal. Was ist hier? Foto! Ich hab ein Foto! Examine! Oh, wir haben alles so wunderschön. Ich sag, das ist mir eigentlich scheißegal, hau ab. Und dann noch kein Geld. Ja, nice. Können wir telefonieren? Ja, da steht natürlich der andere drin. Freilich stehst du da drin. Jetzt werden die Meter gemacht. Nicht springen, nicht springen, nicht springen. Nein, nein, nein. So ist er brav. So, ring, ring. Was? Ah, verdammt, das falsche Telefon. Dann müssen wir nur einen Doof aufschreiben. Dann müssen wir nur einen Doof aufschreiben, das hilft uns nix. So, was dürfen wir jetzt wieder alles nochmal machen? Nein. Help me, help me. Was hab ich denn alles? Help me! Hab ich. Das Kleingeld hab ich auch nicht, oder? Help me! Help! Help! Hä? Es hat noch nie besser passt. Warte mal, ich schau, ob man's kombinieren kann. Hä? Hä? Brother, hä? Ich kann das nicht verstehen. Junge, ich kann das nicht verstehen. Es war ein Pro Gaming Speedrun, Diggi. Alter, was war das jetzt? Jetzt bin ich maximal verwirrt, Kinder. So, die anderen Scheißkapitel dauern eine Stunde, jetzt kommt das, dauert 8 Minuten. Okay. Press a key to button start. Immer noch find the missing photo. Gespeichert ist. Ach, Scheiße, wo war denn das? Wo müssen wir das Foto gleich wieder hinstecken? Ah, das war die Schleiderbude, das weiß ich noch. Mal ein bissel auf die Kreizl aufschauen, weil hinter mir das Wahnsinnigenbeutel ist. Ja, Kinder, so gespeichert. Ich kann's mir jetzt mit dem Arsch lecken! Es ist unfassbar, wie dermaßen anstrengend diese 2 Stunden sind. Es ist unfucking-fassbar. Oh. Bevor alle abhauen, wir sehen uns am Donnerstag, 20 Uhr, nicht am Mittwoch. Ich wiederhole. Mittwoch ist kein Stream. Wir sehen uns am Donnerstag, 20 Uhr an Halloween. Und dann spielen wir dieses Spiel hier fertig. Warum wir jetzt in Kapitel 5 sind, verstehe ich nicht ganz. Dann kommt wahrscheinlich Kapitel 6 und 7 am Donnerstag. Oder das letzte Kapitel. Egal, irgendwas kommt am Donnerstag, irgendwas tun wir am Donnerstag schon. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Bevor ihr euch schleicht, press the like button. Würde mich sehr freuen. Hinterlassen Sie ein Abonnement und aktivieren Sie die Glocke für mehr wundervolle Streamabende wie diesen. Ich muss atmen. Ich hab schon richtig vom, leck, mir tut alles weh vom die ganze Zeit angespannt da sitzen und schwitzen und alles. Zum Kotzen. Ich geh jetzt da, warte mal. Gespeichert haben wir schon. Ja. Leck mich am Zickerli. Du brauchst a Bierle, ich trink heit kein Bier mehr. Also ich brauch 4 Wochen Reha. Die brauch ich. Der Riese Mike fragt, wann ist der nächste Stream nochmal? Das ist gut, dass du das fragst, weil lieber sag ich's ein paar Mal öfter wie ein paar Mal zu wenig. Am Donnerstag, nicht am Mittwoch. Kann nicht allweil Oktober sein. Rudi Rüssler war schon lang fort, ich sag das, wie es ist. Außerdem, weißt du, was mich wundert? Dass es immer noch so funktioniert wie vor 4 Wochen. Wir machen das jetzt schon, das ist die fünfte Woche jetzt. Und letztes Jahr war das nicht so. Da hat's, finde ich, von Stream zu Stream sichtlich abgebaut, wie die Spiele einen packen und so weiter. Also mich halt hauptsächlich. Und das da, was wir da jetzt grad spielen, zerfickt mich. Seit 2 Wochen. Leck mich am Arsch. Leck mich am Arsch. Ich hab gemeint, das war nur ganz kurz. Hellseed, das weiß ich nicht. Das hab ich mir letztes Jahr gekauft, da wollte ich mir das ein bisschen reinzocken und dann ist es nicht gegangen. Dann hab ich mir das Jahr, was, das probieren wir schnell. Und brauchst du nicht, hast einen Tag auf alle Fälle, so einen Abend, ein Horrorspiel da. Und dann entpuppt sich dieses Mistspiel als erstens unglaublich gut, zweitens unglaublich schlimm und drittens viel länger, als ich das dachte. Das spielen wir jetzt schon seit 5 oder 6 Stunden, oder? Nächstes Jahr dann das Alien Game wird hart. Das kommt drauf an, was für eine Art von Spiel das ist. Wenn es die ganze Zeit so ein Davonlaufer-Scheiß ist wie da, schwierig. Nächsten Oktober spielen wir Madison 2. Eventuell spielen wir das schon im Frühjahr. Mal gucken. Aber normalerweise erst nächstes Jahr im Oktober. Nächstes Jahr Oktober wird asozial. Bis dahin darf halt Luto da sein, bis dahin darf halt der Madison DLC beziehungsweise Madison 2 da sein. They Are Here darf halt da sein. Sind alles drei große Spiele, ja, da wo wir mehr wie einen Stream brauchen werden. Eventuell hat bis dahin der Naba seine Fortsetzung von Summer of, oder wie das später auch immer geheißen hat, fertig und so weiter. Kommst du nach Italien in die Reha auf Piano 4? Ja, genau. Nein, nix im Oktober, das wird gespielt, wenn's kommt. Alex, was das Gute ist, das werd dann Gott sei Dank ich entscheiden. Oh. Ich flausch mir jetzt da in mein Mikrofon ein, schlaf. Diese Dreckscheiße. Herr Lebenskünstler, wann geht's mit God of War weiter? Wenn die Leute ganze Sätze schreiben mit Satzzeichen. Nur Runden Katzenbabys, die haben wir dieses Jahr noch gar nicht gehabt, okay? Haben wir aber auch noch nicht gebraucht. Diesmal ziehen wir richtig durch. Birger, durchatmen und Herztabletten. Also, Hint für Marco Mauer jetzt nicht schlecht. Ich sag das, wie es ist, ich bin so froh, wenn der Donnerstag vorbei ist. Ich sag das, wie es ist. Normalerweise spielen wir am Donnerstag, also an Halloween speziell. Letztes Jahr haben wir auslassen, das weiß ich noch, weil es keine wirklichen Spiele nicht gegeben hat. Spielen wir normalerweise aber irgendwelche cheesy, wie heißen die, Dark Pictures Spiele. Da aber das Frank Stone und so weiter, die dauern alle 8 Stunden und so weiter, das kriegen wir nicht an einem Abend fertig. Und da waren schon ein paar drin, so ein paar Jumpscares und so weiter, aber es war bei weitem nicht so schlimm wie das da. Mei, tu die Unterhosen runter, weißt du was, tu es runter. Ja, der hat einen Schutz drauf. So. Und am Schluss vom Donnerstag-Stream schick ich der höchsten Donation das Ding per Post zu. Andere verkaufen ein Badewasser, ich verkauf mein Arschwasser. Birger, der Knicklicht-Jesus muss mit aufs Merch. Ist er schon. Zumindest Kreizl sin auf em Merch drauf. Zeig ich eich am Mittwoch in einer Woche. Da werren mer nimmer recht viel, hab ich eh schon e paar Mal jetzt gesagt, aber es sin ja von jetzt mal, wenn ich e Stund lang net davon schmatz, sin ja jetzt mal andere Leit da e bissel, is ja klar. Am Mittwoch in einer Woche werren mer uns dem Jahresmerch widmen. Sag das aber aa, wie es is. Ich bin heit fast fertig worden. Morgen muss ich noch e paar Sachen korrigieren und dann geht's ans Kolorieren. Und dann bin ich wahrscheinlich fertig, bevor ich im Stream herzeig. Normalerweis fangen mir jetzt ja erst zum Zeichnen an. Den Fehler hab ich jetzt vorletztes Jahr gemacht und letztes Jahr hab ich ihn aa gemacht. Deswegen hab ich schon früher angefangen. Weil diese zwei, drei Wochen, bis er dann erscheint, so viel kürzer sind, als ich das da denke. Was da alles gemacht und wie viel Aufwand, dass das Ding tatsächlich hintaus noch is, wenn's fertig gezeichnet wird und koloriert wird und was dann noch alles kommt. Darum hab ich mir richtig gut überlegt, dass ich da den ganzen Oktober, ehrlich gesagt, schon dran umeinander zeichne. Und dann werren mer einfach, ihr kriegt die lange Version von dem Video, das dann kommt. Am 1. Dezember. Was is mit Anzültan? Hackelsepp! Hast mer zugehört grad? Ich weiß net, Hackelsepp, was hab ich grad gesagt? Die han alle zu lang, die dauern alle 8 Stunden, die kriegen mer an Halloween net fertig. Hackelsepp! Is der Happy Leppensepp aa drauf? Nein, der is net drauf. Das is natürlich e bissel blöd in dem Zeitraum, wo ich dran arbeit, passieren aa Sachen, die dann irgendwie noch drauf müssen, aber nimmer drauf passen. Hilft net. Der Heppenbauer Milch, so, ich schleich mich gut nah beieinander und leg zur Zeitung im Bett unter, für alle Fälle. Richtig so, Heppenbauer Milch. Was is mit dieser GOW? Wann spielen mer da wieder weiter? Gute Frage. Let me have a look. Also, jetzt passt's mir auf. Am 15. November. Am 15. November kommt Path of Exile 2. Da hab ich eigentlich meinen Wochenendstream geplant. Und diese Woche keinen und nächste Woche keinen. Dann ist eine Woche kein Wochenendstream und dann geht's wieder weiter mit God of War. Wie ich damals schon gesagt hab, wir werden das jetzt 4 Wochen lang wahrscheinlich nicht spielen. Wenn nicht sogar noch länger. Wird noch eine Zeit dauern, leider Gottes. Aber es geht schon noch, ich hoff's. Ich hoff, dass ich bis dahin nicht abbieg. Ich kenn mich, schon ein paar Mal vorgekommen, aber normalerweise nicht. Aber dauert schon ein bissel, bis wir da weiterspielen. Ich muss halt einmal aussetzen wegen Path of Exile 2. Spielen wir's halt montags. Heit in der Woch, gute Frage. Heute in einer Woche haben wir, wir haben ja letzten Freitag Call of Duty gespielt. Die Kampagne hat sehr gute Momente gehabt und eigentlich gefällt's mir ganz gut. Bloß die Schleicherei am Anfang von den Missionen, und ich hoff, dass die weniger wird. Einmal schauen wir uns Call of Duty noch an. Einmal. Nächsten Montag. Und dann, nächsten Mittwoch, dun mer zeichnen. Also Mittwoch in einer Woche. Und dann ist ein Loch drin, wo ich noch nicht weiß, was wir dun. Und dann kommt sowieso Path of Exile, Stalker 2, der Landi und God of War und Indiana Jones. Und das sind so die letzten Spiele für dieses Jahr. Wann geht's weiter mit der Kampagne von Black Ops 6? Anderl, am Montag wahrscheinlich. Kommt halt der gute alte Freitag Late Night Stream wieder. Der kommt ja sowieso. God of War spielen wir sowieso nur freitags. Und mein Plan ist so alle 2 Wochen, also ein Wochenende frei lassen am Freitag. Ich mag am Wochenende auch mal was tun. Und am Samstag tue ich normalerweise nichts, weil wenn ich am Samstag sauf, dann brauch ich noch länger, bis ich wieder nüchtern bin, und dann kannst du mich am Montag wieder vergessen. Und lieber geh ich, weiß ich nicht, nimm ich mir am Freitag, da hab ich sowieso generell frei den ganzen Tag. Und dann tu ich da was, fortgeh, essen geh, was trinken und so weiter, damit ich dann mal Ruhe hab. Deswegen alle 2 Wochen einen Wochenendstream. Weil du den Landi ansprichst, haben sich schon Teams gemeldet? Birgers Landi Tournament? Nein, haben sie noch nicht. Ist auch noch nichts offiziell ausgerufen, weil ich noch gar nicht weiß, wie der Landi Tournament Mode oder Competitive Mode überhaupt vom Start weg dabei ist. Ja, mal gucken. Oder ob das Giants Software von Anfang an mitliefert, ob da überhaupt der Server mietbar ist, schon direkt vom Start. Das muss man sich alles anschauen, wenn das Spiel mal da ist. Competitive Landi, was zur Hölle? Exactly, Mister Labi. You are, werden sich wundern. Und dann werden wir, ich glaub, der Landi hat in dieser Community, ich weiß nicht, ob's immer noch so ist, das letzte Mal haben wir vor 3 Jahren gespielt, an Landi. Ja? Ich weiß nicht, ob der Hype oder die Community immer noch so hyped auf den Landi ist, wie es vor 3 Jahren war. Ja, das darf man mal nicht unterschätzen. In die letzten 3 Johr hat sich diese Community ganz furchtbar krass geändert. In meinen Augen zum Besseren als damals. Damals waren wir vielleicht mehr Leit, mit Sicherheit, aber ich weiß net, ob die Leit von damals, in Anführungsstrichen, ja, der Bauerntimpfi Aufer, der halt aufgrund der Comedy-Videos und so weiter da waren, ob das immer noch so ist wie vor 3 Jahren. Ich glaub's net. Ja, das hab ich jetzt aber schon ein paar Mal gesagt und dann eskaliert's wieder, was weiß ich. Und dass man in DayZ hat das überhaupt net hingehaut mit die Competitive Turniergeschichten, gut, ist aber auch wieder was anderes, weil in DayZ, da muss man einen Haufen Zeit investieren, dass du Equipment hast und dann kann ich sterben und dann, nee, und keine Ahnung und was weiß ich, was alles für ein Scheiß. Aber eventuell ist die Community groß genug beim Landi, um da ein paar Teams zusammenzukriegen. Die Community ist älter geworden und das meine ich durchaus positiv. Ich schon auch, so ist das nicht. Ich glaub auch gar nicht, dass die Community damals so viel jünger war. Das glaub ich nicht. Aber es war einfach ein anderer Schlag von Leit da in meiner Prime, wenn ich es jetzt einmal so, wenn ich es so irgendwie benennen müsste. Und meine Prime war nun mal 2019, 20, 21. Sagen wir's einfach, wie es ist. War der absolute Peak. Kruzifix-Format relativ frisch. Die Landi-Streams haben über 100.000 Aufrufe. Die ersten, 2019. Und diese Leit sind nimmer da. Möglicherweise kämen's zurück, sobald ein Landi irgendwo steht. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Aber ich hab schon auch wieder Bock. Ja, dass es das letzte Mal schon wieder 3 Jahre her ist, dass wir ein Landi gespielt haben, ist schon krass. Ja, alle 3 Jahre spielen wir ein Landi. Wobei, 2019, 21 und jetzt 24. Jetzt haben sie einmal eine Pause eingelegt. Ja, da war ich eigentlich ganz, ganz dankbar dafür. Aber naja. The peak is on the way, you don't know. Kann auch passieren. Mei, kann alles passieren. So, Birger, Spitzenklasse war's heit. Ich wünsch dir eine erholsame Nacht. Ich danke dir für alles. Ich hau mich hin. Nick, nichts zu danken. Hauen Sie einen hin. Schlafen Sie gut. Auf Wiedersehen. Fabian Jan schreibt, also ich bin seit 5 Jahren dabei und zock Landi nach wie vor. Nicht jetzt falsch verstehen, wenn jetzt da immer noch Leit da sind natürlich, die immer noch ein Landi feiern und immer noch feiern, wenn wir miteinander spielen und so weiter. Das hab ich nicht gemeint. Ich hab gemeint, damals war die Community einfach weltenbreiter gefächert, als sie das jetzt noch ist. Da bin ich mir fast sicher. Es gibt keine Leberkas-Videos mehr seit über 3 Jahren. Die Leit sind einfach weg. Ich verliere, um ehrlich zu sein, wir machen das jetzt übrigens genau seit einem Jahr, dass ich meine Streams auf online stell und nimmer auf nicht gelistet. Ein Jahr lang. Hat sich irgendwas an meine Aufrufzahlen geändert? Nö. Ist genau dasselbe. Dasselbe in grün. Vielleicht minimal mehr worden pro Stream. Um 500. Aber ansonsten zicken die Streams alle zwischen, ich sag einmal, 5000 und 12.000 Aufrufe hin und her. 12.000 ist schon richtig extrem gut. Richtig extrem gut. 10 ist saugut, 8 ist super gut, 6 ist gut bis relativ normal und 3.000, 4.000 sind's, wenn's der 15. Stream vom gleichen Spiel ist oder wenn's Spiel vielleicht auch einmal kacke ist, kann auch passieren. Oder wenn ich einmal einen schlechten Tag hab oder was weiß ich. Und ich verliere Abos. Seit über einem Jahr. Seit über einem Jahr. Und zwar jeden Tag drei bis fünf. Ist nicht viel. Ist mir schon klar. Und irgendwo ist es mir auch wurscht. Sag ich ganz ehrlich. Weil's wahrscheinlich halt auch Accounts sind von vor 7 Jahren, wie das alles angefangen hat. Aber Watchtime ist so brutal im ganzen Kanal wie noch nie. Wie noch nie. Seit dem September. Mit über 80.000 Stunden. Hab ich noch nie gehabt. Normal hab ich so 40, 50. Aufrufe sind immer noch stabil und das seit über einem Jahr. Sind immer noch die gleichen. Alles ist gleich. Nur eben der breit gefächerte, ich mag nicht Deppenhaufen sagen, weil sich das so negativ anhört, aber der Bauernbiffi, Oberflächenhumor, die Leute, die nichts mit, wo der Livestream, was ist Twitch, das kenn ich nicht, mag ich nicht, weg. Die Trennung von Twitch war auch letztes Jahr im Juli. Darf man auch nicht vergessen. Hat sich auch nichts gegangen, ganz im Gegenteil. Der kleine Haufen, der auf Twitch gesessen ist, der ist umgekommen auf YouTube. Wie es bei alle anderen Streamer in der Community auch ist. Ich glaub, da haben wir niemanden so wirklich verloren. Ist Es is aa net schlimm. Das hört sich jetzt so, als tät ich mich jetzt nur umeinander jammern. So mein ich's eigentlich net. Ich möcht eigentlich nur erklären, wo ich glaub, wie sich der demografische Wandel in dieser Community hat sich in die letzten 3 Jahr geändert. Weißt du, was ich mein? Ich glaub, ihr wisst schon, was ich mein. Die Bauernbiffi hast du eigentlich alles zu verdanken, die haben dich groß gemacht. Ja, is richtig. Is ja richtig. Bauernbiffi is für mich aa kein negativer Begriff net. Ja? Is ja kein negativer Begriff net. Kann jetzt jeder auffassen, wie er will. Wenn ich zu irgendjemandem sag, du Bauernbiffi, dann weiß ich, dass er mich mit der linken hinterschlagt, wenn ich sowas sag. Aber die, die halt über „Oh, ich hätt lieber kei Simmel mit Ketchup gegessen“ lachen, die gibt's halt jetzt nimmer. Weißt, die Leut, die lachen, wenn jemand einen Scheiß lässt. Die oberflächlichen Dad-Joke-Dudes und Ladies. Ihr wisst schon, was ich mein. Was ich sagen möcht. Die einfach nix mit Zocken anfangen können. Wenn ich mal normale Spiele spiel, wo nix lustig is, siehe God of War zum Beispiel. Oder keine Ahnung. Ja, die werden sich das niemals anschauen. Niemals. Die können noch so ein krasser Fan von mir sein. Oh, leck, der is so lustig oder keine Ahnung, oh, die Videos sind die besten. Die werden das nicht anschauen. Und über die Rentnerhumor, danke. Dankeschön. Dankeschön. Und die Glaube, doch, ich lach nur über alles. Ja, ihr wisst schon, was ich mein. Birdlike schreibt: „Wird Zeit, dass du endlich Gefallen an Facebook-Reel findest.“ Lieber, da schieß ich mich. Ja, meine Community is nerdiger geworden, sagen wir's so, das stimmt. Ich glaub, wenn ich jetzt da herin irgendwas von, jetzt fällt mir nix ein, von Cooldowns und was weiß ich was verzähl, dann han mehr als die Hälfte da herin, die wissen, was ein Cooldown is. Das war vor 3 Jahren nicht so. Da bin ich mir sicher. Weil wenn ich am Landi sepp, der so viel mit Gaming zum tun hat wie halt ein Landi zum Spielen, und das war's dann, wenn ich zu dem sag: „Du, wie lang hat ein Cooldown?“, dann schaut er mich an wie ein Geist. Nele Sepp, merci dir. Richmond, merci für deine 6 Monate Resub. Grüß euch, pfiat euch, macht's gut. Hau rein, Alter. Und dank Noob-Minuten top ausgebildet. Bei dir is auch wieder ganz was anderes, Wifin, weil du einen Mike bei dir hast, den du jederzeit fragen kannst, und der is ja auch ziemlich tief in der Gaming-Geschichte, der weiß, was ein Cooldown is. Der kann's dir ja auch erklären. Dein Kanal bildet auch in diesem Sinne. Ja, gut, ob man jetzt bei Gaming-Wissen und Gaming-Knowledge von Bildung sprechen kann, weiß jetzt nicht, aber weiß nicht, Digi. Aber ihr wisst, was ich mein. Ich glaub, der Burning Crusade hat's am nettesten verpackt, weil ich wieder zu blöd zum Schmatzen bin und halt einfach, manche verstehen einen Bauernbiffi wieder als negativ und was weiß ich. Die Community is nerdiger geworden als damals. Ja. Ja. Und die Leut damals, drei Viertel wahrscheinlich, denen ich verzählt hätt, geht's mal auf Twitch oder sonst was, oh, Twitch, nein, das mach ich nicht. Nein, das mach ich nicht. Twitch, das kenn ich nicht, was der Bauer nicht kennt, das frisst er nicht. Was ist ein Twitcher? Was ist ein Stream? Was für Stream? Das kann ich auch. Das ist ein Computerspiel, das kann ich auch. Ja, mach halt dann! Weißt du, wie es ist? Weißt schon, wie ich mein. Cooldown ist gleich im Sommer was Kaltes trinken. Richtig. Der Mister MRC, ich kam wegen Weißwürscht, ich blieb wegen Videogames. Ich sag ja nicht alle. Ja, wir haben ja mit den Videos, die haben so viel Leute erreicht, was ich da damals gemacht hab, 2, 3, 4 Jahre lang, dass in dieser breiten Masse natürlich ein Teil da ist, der, ich mein, ich hab ja die Videos auch lustig gefunden. Viele davon find ich auch heut noch lustig, sonst hätt ich's nicht gemacht. Und dass da natürlich aber auch ein Teil dort ist, der nicht bloß auf den Behindi-Humor lustig findet, sondern halt auch was mit Gaming und mit Streams und mit dem ganzen neumodischen Zeug da halt was anfangen kann, das ist ja klar. Das ist ja klar. Mister MRC zum Beispiel. MRC blieb wegen gay. Noted. Der Barnabas schreibt: „Birger, Podcast, wann geht Podcast?“ Der Podcast ist aus. Wird's ein Community-Treffen mal geben? Wenn ja, eh schon fast Nachbarn sind, seit über 10 Jahren circa. Nö. Das hab ich einmal, weil das war kein richtiges Community-Treffen, das hab ich einmal 2018 ganz, ganz, ganz früh gemacht auf der Comic-Con und hab sofort festgestellt, das da pack ich überhaupt nicht. Nein, mach ich nicht nochmal. Der Lexi schreibt, bei koim schau ich die Streams im Nachhinein an. Das is richtig krass, wie viele Leute das sind. Nachschau-Squad, abkommentieren, I was here. Los, es is immer krass, wenn ich das sag, wie viele Leute das wirklich bis zum Schluss ganz anschauen. Kann man auch vorstellen, mach ja ich genauso, da man mir auch viel schmatzen, is ja auch das immer so ein bisschen ein Podcast. Solche Sachen kann man immer nebenbei laufen lassen. Ja, wenn man irgendwas tut. Bei mir läuft den ganzen Tag irgendwo YouTube. Normalerweise läuft immer Asmongold nebenbei bei mir, weil der immer irgendeinen Scheißdreck labert und tut und keine Ahnung, die Hälfte krieg ich eh nicht mit. Aber den haben sie ja jetzt gebannt. Bin gespannt, wann der mal wieder zurückkommt. Comic-Con Wien, Brudi, Angebot steht immer noch. Chris. We tried. Und dann wird mir wieder 5 Minuten vor Eröffnung gesagt, dass ich Comic-Con eröffnen soll. Ja, ja. How about no? Nein, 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 nein. Fool me once, wie geht der? Da muss ich jedes Mal nachdenken. Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Aber Community-Treff gibt's eh jedes Jahr im Volksfest Landau. Mit die Leute, die mich finden, schon, ja. Asmongold muss jetzt erstmal sein Haus aufräumen, das hab ich auch gehört. Ja. Ich hab Fotos gesehen, glaub ich, dass er seine Spüle und so weiter sauber gemacht hat. Schon das mit nein. 4 Tage hat er erstmal noch Bann, oder? Irgend sowas, irgendwann in der Woche. Also ich hab gehört, dass er einen 2-Wochen-Bann hat. Ob's stimmt, weiß ich nicht. Ob sich noch mal was geändert hat, weiß ich auch nicht. Wir werden es dann schon sehen. Ich glaube, dass er weiterhin jeden Tag streamen wird, aber mal schauen, ob das so ein kleiner Dämpfer jetzt für ihn war, dass er sich vielleicht wirklich ein wenig zu einer besseren Person entwickelt. Und dann kann's ihm aber auch passieren, never, wie soll ich sagen, sagt er sogar selber, never break character. Gut, er spielt keinen Charakter, er ist so. Never change a running system. Der, wenn nimmer ist, nach dem Prozedere, zu dem er werden will, wer er war, dann werden ihm die Leute davonlaufen, das garantiere ich dir. Wenn er nimmer das schnauzige Arschloch ist, der sagt, was er sich denkt, dann garantiere ich dir, dass ein paar Leute verschwinden werden. Oder endlich Zeit für den Haushalt, der erstmal. Es ist eh so geil, der Mann ist Multimillionär. Also ungelogen, sag korrekt, der hat mehrere Firmen, unter anderem Starforge PC Systems, das GDK und lauter so Sachen. Oh nein, dann hat er nur noch 10.000 anstatt 25.000. Das stimmt. Es wird ihm auch scheißegal sein. Was laber ich eigentlich? War mir auch scheißegal. So, sag ich dir, nein, war's nicht. Weil es macht auch was mit dir, wenn auf einmal nur noch die Hälfte der Leute da ist und die Hälfte, die du weißt, ah, die andere Hälfte mag mich nimmer, weil aus irgendeinem Grund. Das musst du auch wieder irgendwie schön reden mögen, ja, das sind lauter Behinderte oder sonst was. Der Mann ist Multimillionär und lebt wie ein beschissenes Viech. Es ist so geil. In einem Drecksloch, das ist unvorstellbar. Das ist unvorstellbar. Wo viele Leute schon gesagt und gemeint haben zu mir, ja, das ist gestellt, das ist unmöglich. Das ist unmöglich. Der Mann ist Multimillionär. Es ist unmöglich, dass dem das einfach wurscht ist. Da gibt's Fotos von seinen Zimmern, da gibt's Roomtouren und so weiter, da wo die Emiru und, wie heißt der andere vom Podcast? Steak and Eggs. Ich vergiss, wie er heißt, weil er eigentlich, ich find, ich weiß gar nicht, wie der groß ist, weil ich den null lustig find. Oder was auch immer der treibt. Ist ja wurscht. Ist ja wurscht. Aber es ist ihm einfach egal. Es ist ihm einfach scheißegal. Und das, nein, nicht ein S-Fan. Das ist der WoWler. Der mit der Glatzen. Ist eh völlig wurscht. Da gibt's auf alle Fälle gibt's eine Roomtour und dann steht halt Emiru, steht halt in der dreckigen Küche drin und liegt eine tote Ratze am Boden und lauter solche Sachen. Es ist so krass. Du lebst ja in einem Drecksloch vor deiner Küche. Was, was? Meine Küche ist jetzt neu. Aber meine Küche, naja, so wie ein Eismann seine hat's nicht ausgeschaut. Nein, hat's nicht. Es hat eine Stelle hinter einem Schrank gegeben, die ist sehr nah gekommen. Aber nein, nicht der Miskiff. Heißt der S-Find? Ich kenn die alle, die du schreibst da. Aber wer ist denn der Dritte im Steak and Eggs Podcast? Der Glatze, die ein bisschen dicker, ne? Ist eh scheißwurscht. Wann alte Küche Leak? Na, niemals. Na, da war nur Spaß, ich red vom Eimer, den's untergestellt hast. Was war da? Ach, im Abfluss. 3 Jahre lang, Brudi. Über, der Tecton! Janju! Ich sag schon mal, schau her, und das moan ich. Genau das moan ich. Vor 3 Jahren, wenn ich da herin gesagt hätt, ja, da ist der Asmongold, keine Ahnung, dann warten. Ah, der hat da noch zwei dabei mit dem Steak and Egg Podcast. Ah, ja, die Emiru oder die Emi oder wie auch immer. Ja, dann ist da noch einer. Dann warten 99 Prozent da herin so herin gesessen, so. Ja? Hä? Und jetzt zählen mir Leute da einen Asven, einen Miskiv, einen Tectone und so weiter auf. Ich bin sehr stolz auf euch. Aber es ist nur Oktober. Und darum hasse ich euch! Da, Misa! Gute Nacht. Wie schaut's mit EA FIFA 25 aus? Hackelsepp, sag mal, bist du volltrunken? Nie wieder spiel ich FIFA, nie wieder. Wer das kauft, dem kann ich nicht helfen. Dem kann ich nicht helfen. Wird Five Nights at Freddy's verschoben? Auf unbestimmte Zeit, ja. Jo, genauso grad da, kein Plan, wer die sind. Natürlich sind auch jetzt Leute dabei, die sagen, ich hab keine Ahnung, wer die Leute sind, aber es geht nicht darum, dass Leute da sind, die nicht wissen, sondern dass zumindest ein paar Leute da sind, die wissen, von was ich red. Du hast FIFA gespielt, der Schlon gehst, das ist richtig, das war 2018 übrigens. Oder 19, glaub ich. Und dann hab ich festgestellt, das war das erste, also das erste seit langem mal wieder und das letzte Mal für immer. Entweder mehr oder wahlweise weniger Drogen. Was? Ich kenn immerhin schon Henno. Das ist einmal, Hand of Blood muss man aber auch kennen. Wer Hand of Blood nicht kennt, der ist raus. So, ich schleich mich jetzt, sauf dich mit dem Geld gscheit an. Wieso? Geld kann man nicht saufen. Birger, Monster Hunter Wilds Open Beta Test ist von Donnerstag bis Sonntag. Schaust da auch noch rein? Gibt's leider nicht für den PC, ist PlayStation exklusiv, glaub ich. Kann ich leider nicht. Aber nächstes Jahr im Februar, glaub ich, kommt Monster Hunter Wilds raus. Das wird, glaub ich, das erste Monster Hunter, das ich mir auch mal anschauen werd, weil's mich einfach interessiert, was da so gut ist. Dro. FIFA, jedes Jahr Add-on für 60 Euro und der ganze Progress ist weg. Absolut richtig. Und du hast kein Add-on, sondern du hast das Spiel von vor 4 Jahren nochmal gekauft einfach. Du hast 60 Euro gezahlt für einen Reset. Grafik ist immer noch von 2018, I fucking guarantee it. Gut, der neue Henno ist nicht meins. Ich hab mir heute erst ein Video angeschaut, das, glaub ich, drei schäbige Horrorspiele, hab mich köstlich amüsiert, sag ich. Sag ich, wie es ist. Henno, Hand of Blood ist Hand of Blood. FIFA erinnert mich immer an Sacken, Spacken und brennende Zahnlatten. Das ist richtig. An die erinnere ich mich auch noch. Ich bin noch Generation Handy, Freigeld, Handy, Tischkante, da will man nicht alle kennen. Was? Spacken, Spacken, Spacken. Spacken, Spacken. Oh, leck, das war. Was hat man nie dann grad bei Sacken, Spacken denkt? Sacken, Spacken. Brennende Zahnlatten weiß ich natürlich noch. Was hab ich mir grad bei Sacken, bei Spacken, Spacken? Spacken, Spacken schon eher. Jetzt dämmert's also. Du Spacken! Spacken! Ich erinnere mich sehr gut. GTA Roleplay, war auch mal was. Jawohl, wenn GTA 6 rauskommt. Tja, das ist halb. Schauen wir mal. Ist da eigentlich irgendjemand da? Nein, dann alle fort. Weißt du, was wir noch gar nicht gemacht haben dieses Jahr? Wer ist noch in WoW aktiv? Wer ist noch in WoW aktiv? Jetzt kommt wahrscheinlich wieder ja, ich, nein. Wer ist noch in WoW aktiv? Schreibt ja in Caps Lock, Bindestrich, Klasse, Bindestrich, Skillung oder Rolle, also Tank, DD oder halt Healer, Bindestrich und sein Item-Level. Los. Los. Weiterhin hauen Sie sich hin, gute Nacht, bis Donnerstag. Paladin auf 670? Auf 670, das glaub, Mister Ika, da glaub ich, schauen wir nochmal nach, ob du dich vertippt hast, weil 670 glaub ich einfach nicht. WoW Playtime circa 1,5 Stunden. Hey, der Wille war da. Ja, keine Ahnung, Level Loser. Paratank 670, wahrscheinlich eher 617 oder. Oh, Balance Druid 624. Paladin DD 580, bissel low. Demo Warlock 620. DH DD, Druid DD, bissel ebbes über 500, da erst wieder eingestiegen, okay. Shami DD 607, Krieger 610. Christa! Was für Tank oder DD? Ich hab übrigens auch, ich hab en Krieger, ich spiel Tank, allerdings nur in M Plus, in Raid hab ich keine Ahnung vom Tanken, ich hab keine Ahnung von die Bosse. Ich war bloß ein einziges Mal bis beim vorletzten Boss, dann hab ich keinen Bock mehr zum Raiden gehabt. DK DD 612, ja, han schon ein paar stabile dabei. Mein Krieger is Tank und hab 618 oder 619. Ich spiel allerdings auch gar nicht so viel. Also ich hab zwei oder drei Abende maximal in der Woche, wo ich M Plus machen kann mit meine Spezien. Und die letzte Woche hat's angefangen mit, dass wir en Zehner timen können. Relativ leicht timen können. Frosty DK, Gearscore knapp 600. Ja, heilen tut gar keiner, oder was? Haben wir keinen einzigen Heiler da, oder was? Schauen wir die 610, 612. Exhibitionist, Läufer 0815. Langsam kann ich bald nimmer unterscheiden zwischen Sprengi und MRC. Präsident, danke für die Erinnerung. Ich würde gedacht. Ika, was hast jetzt du wirklich vor? Du hast doch keinen 670er Pala, hör mir doch auf, du. Ika! Niemals hast du einen 670er Pala, es geht überhaupt nicht. Es gibt keinen 670er Gearscore. Gibt's nicht. Ich glaub, bei 639 ist Schluss. Glaub ich. Shit, kein Heiler dabei. Na, jetzt, wenn wir noch einen Heiler gefunden hätten, hätte ich gesagt, was wir jetzt noch schnell deren auf 20 Minuten. Das sind mal die drei höchsten DDs einer, die wir da haben. Dann prügeln wir uns einmal schnell durch den Key durch. Haben wir keinen Heiler. Shit! Warum spielt die Birgerin? Ich weiß, was drauf sagst, meine ist genauso, aber Mario Party mag's gern. Meine Frau spielt nicht viel. Die hat einmal im Jahr hat sie einen Rappe zum Spielen. Das mir du den Fernseher unterm Schreibtisch führen und wo ist denn meine PlayStation 2? Und dann spielt's Baldur's Gate. Von damals. Ja, auf der PlayStation 2. Das ist nicht das richtige Baldur's Gate. So, sag ich jetzt mal. Da, spiel das Dreier, ich hab's Dreier, das ist voll super. Nein, das mach ich nicht. Du kannst einen Hund streicheln und einen Ball werfen und so. Nein, das mach ich nicht. Wie, das magst nicht? Du kannst einen Bären vegeln. Was? Merke, das F-Wort oder das N-Wort reimt sich mit Dudes, triggert den Bot. Was? Ja, aber so viel, wie soll ich sagen, so viel WoW-Spieler haben wir gar nicht, gell? So sehr ich das Erniedrigen von MRC begrüße, der Wahn war irgendwie sinnfrei. Ika schreibt, Bernie, ich hab fast alle bis MoP, da hab ich eine Pause gemacht und Birger sind bloß 617, hab da einen Zahlenschritt, dachte ich mir schon. Aber 617 ist eh ordentlich. Also ganz ehrlich, alles, was über 610 ist, kann man schon was anfangen damit. Ja, das, wenn ich ins Discord einschreiben tät oder so, da tät man schon noch ein paar finden. Aber ja, haben wir eh ein paar herin. Schwierig wird bei Leuten mit 580 und Ding, das wird dann brachial schwierig, weil Item-Level im Schnitt Unterschied von 40. Das kannst du vergessen, das haut halt einfach nicht hin, weil wir dreimal so viel Schaden machen und dreimal so viel aushalten und jeder Mob in einem 10er-Key macht so mit dir und du fallst einfach um. Und ich wurde mit Sprengi verglichen. Fuck, Zeit, Nudes zum Posten. Ja, Nachricht von Nightbot gelöscht. Du, Nightbot hat dich jetzt im Auge, Mister MRC. Das hat der Sprengi noch nicht zusammengebracht. Wenn es einen gibt, der im Chat gewinnt, ist der Nightbot. Ja, was tut denn der gerade? Der tut alles weg, was der MRC schreibt. Ja. Ja. Der Heal Gecko is in progress, aber Loot wo? Was ist denn ein Heal Gecko? Shami soll der stärkste Healer sein, heißt's. Project Zomboid, wann? Weiß ich nicht. Irgendwann, wenn wir ein Loch haben. Ja, einen Raid kann ich leider nicht machen. Da hätte ich wirklich gern gemacht. Kann man auch immer noch im Laufe des Novembers vielleicht irgendwann an einem Wochenende. Aber ich kenn halt die Bosse nicht. Vor allem nicht als Tank, das ist mein größtes Problem. Und als DD reiß ich nix, weil ich keine Waffen hab. Keine Zweihänder-Waffen hab. Keine anständigen. Was auch wieder wurscht war, mit dem Gearscore ist völlig wurscht. Aber ich kenn halt die Bosse nicht. Und die hab ich letztes Jahr oder vorletztes Jahr hab ich die schon kennt. Ziemlich gut, glaub ich sogar. Das erste Mal in meinem Leben. Ja, Kann man im WoW noch einsteigen oder ist es jetzt für den Arsch? Ich sag das ganz ehrlich, schwierig. Das Spiel ist so bloated und so. Du kannst es probieren, bis Level 20 ist es umsonst. Einfach runnerladen, ausprobieren, dann merkst du schon, ob's dir grob taugt oder nicht. Ah, der Heal Evoker ist mein Gecko. Echse halt. Jetzt hab ich's verstanden. Soll ja auch nicht schlecht sein. Der Evoker als diese Blutsfliegende. Der Evoker hab ich aber noch nicht gespielt. Ich find die Rasse, wie heißen's? Die Dracthyr oder wie sie heißen, ich finde, die Rasse gefällt mir nicht. Die passt irgendwie nicht zu Warcraft. Lipp! Zu solch später Stund! Was ist da los? Lippe Boy, merci dir, Kuss auf die Nuss, danke für die Mitgliedschaft, ab in den Chat, habe dir, Lipp. Kannst du, aber The War Within ist schon krass durchzublicken, wie sich das verändert hat. Das ist das Schöne hier, Ika, er muss nicht wissen, was sich verändert hat. Er fängt von null an. Einfach ausprobieren. Bis Level 20 ist, glaub ich, umsonst. Gehst ein paar Innis, schaust dir die Mechaniken an, vielleicht hast du einen Spezi, der es dir zeigt. Vielleicht findest du jemanden in der Community, der Bock hat, das zum Erklären vielleicht, oder du probierst es einfach einmal komplett blind einfach selber. Und dann merkst du schon, ob's dir taugt oder nicht. Also WoW möcht ich keinem mehr aufschwatzen 2024, sag ich freiweg, wie es ist. Ich mein, ich spiel seit 20 Jahren, seit es gibt, seit der Beta. Ich hab in der Beta die Burning Legion vom Himmel regnen sehen. Das war vor 20 Jahren, Alter. Ich glaub, dass es schwierig ist, da heute einzusteigen. Vor allem mit dieser unfassbar toxischen Community. Du, wennst am zweiten Tag nicht alle Dungeons auswendig weißt und einen Fehler machst, spätestens beim zweiten leaven die Leute Gruppen und lauter Sachen, da krieg ich's Kotzen. Krieg ich's Kotzen. Aber gut. Mister ROC! Timeout fühlt sich an, wie bei der Super Nanny auf dem Hocker in der Ecke verdonnert zu werden. Ja. Jetzt musst du auf dem Hocker umeinander springen und singen: „Kleine Fotze, kleine Fotze, kleine Fotze.“ Vollbier-Gilde wo? Das wird öfter gefragt, wenn wir von WoW schmatzen, aber der Blizzard-Account und der Blizzard, ja, WoW und Diablo und so weiter sind die einzigen Spiele, wo ich noch nicht 8 Millionen Leute in der Freundesliste hab, die ich nicht kenn, die mich, sobald ich online geh, nimmer in Ruhe lassen. Darum wird's das nicht geben. Herr Walker, ich weiß nicht, was jetzt wieder ist. Jetzt eskalieren wieder alle. Jason, merci dir. Merk dir, aber nicht vergessen den unteren Bett nach. Was? Aber nicht vergessen den unteren Bett nachschauen hauen, auch wenn's technisch nicht möglich ist. Bingo leicht im Schrank. Was? Jason, kann es sein, dass du zufällig Johnny normalerweise heißt und davon heute schon eine Flasche getrunken hast? Hä? Ist es möglich? Was ist das? Du bist ein bummvoll, oder? Wahrscheinlich wolltst bloß 2 Euro einschreiben und nicht 24. Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Der Bad Crazy schreibt, aber bei Diablo hattest a Gilde, das ist grundlegend richtig, aber auch bloß in der ersten Woche. Und dann bin ich heimlich still und leise ausgetreten und hab solo weitergespielt. Genau aus dem Grund nämlich, Leute kommen rein, whisper, whisper, whisper. Der Martin May schreibt: „Okay, sorry, Jason, deine Dono hat mich gerade gerissen vor Lachen.“ Ja, ich mein, also normalerweise kann ich wenigstens nur rauslesen, um was das geht. Aber Herr Walker, da mein ich auch noch ein paar, was es eh, was ist. Jetzt schreibt er nochmal was. Merci dir, aber nicht vergessen unter Bett nachschauen, auch wenn es technisch nicht möglich ist. Schau, also wer sagt denn, dass ich in einem Bett schlaf und nicht am Boden? Pro-Gamer. Herr Walker, merci dir. Schluss jetzt mit den großen Donations, jetzt zum Schluss noch aus, ihr Zipfeln. Da ist der Jason ein wenig Walker, das glaub ich. Der Essiggurkenmann schreibt, man muss einfach immer so viel spenden, sonst hat man ja zu wenig Platz zum Schreiben. Kann man nix machen, wie's Geld in Arsch schieben. Was, du kannst mit 3,50, ist der Satz genauso lang wie mit 23,99. Sag ich da grad, sag ich direkt untereinander. Ich check selber noch net, was er meint, der Johnny. Ich soll wahrscheinlich, bevor ich ins Bett geh, unterm Bett nachschauen, damit nix fehlt. Aufgrund des heutigen Spiels. Ika schreibt: Birger, also für Blöde, Mika-Stream, not. Ja. Sehen wir uns am Donnerstag, 20 Uhr. Mittwoch ist kein Stream. Ist auch keine Ironie oder Sarkasmus oder bleed dahergeht. Am Mittwoch ist kein Stream. Der wird verschoben auf Donnerstag, auf Halloween, und dann spielen wir Hellseed weiter, wenn's möglich ist, fertig. Außer mir sitzen mer um 12 Uhr noch da, dann mag ich nimmer. Der Jables schreibt: Wo spielst du aktuell für einen Tank und wie weit bist? Wie meinst wo? Wahrscheinlich eher was für ein Tank. Ich spiel einen Krieger-Tank, Item Level 618 oder 619. Ich bin mir nicht sicher, ob ich noch aufgewertet hab nach dem letzten Mal. Ich spar grad auf die 636er Waffen zum Bauen. Und ja, Krieger-Tank. Und hab drei Viertel. Ich hab eigentlich alles auf 10 in Time. Ich spiel nur im Plus. Also nur, ich mach nix anderes. Und haben wir, glaub ich, 7 von 10, 6 von 10. Gut Hälften der Dungeons mindestens, ich weiß grad nicht auswendig, sonst müsst ich liegen, haben wir auf Level 10 in Time und alle 2500er Wertung aufwärts und ein Rest auf 9 in Time. Glaub ich. Also eigentlich, wir haben ja so kurz davor, dass wir's eigentlich durchgespielt haben. Progress ist jetzt nur noch sehr spärlich zu erreichen. Glaub, nur bei den Direktdonos is egal. Was, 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 was? Am PC das Gleiche. Ab 12 is auch nimmer Halloween und somit Horror Oktober. Ist richtig? Birger, präparierst, bereitest du was Nices vor für den Halloween-Stream, so Einspieler, so et cetera, werd kreativ. Da ich dafür nur noch quasi 3 Tage Zeit hab, wird es wahrscheinlich eng. Und da ich seit 3 Wochen nix anderes tue wie fast in jeder freien Minute am Jahresmerch arbeiten, mit dem ich heit fertig geworden bin, werde ich auf die nächsten 2 Tage dann nimmer recht viel zusammenwuseln. Sag ich dir, was ist. Sag ich dir, was ist. Ohne da jetzt irgendjemandem die Vorfreude zu nehmen, es wird ein ganz normaler Stream, bloß mit möglicher Überlänge, mit dem Scheißspiel da hinter uns. Das mich wahrscheinlich wieder schwitzen lassen wird, bloß länger als heit. So, jetzt ist 10:45 und jetzt gehen wir ins Bett. Blöde Frage, ich hab auch WoW gespielt, kurz das Ranking erklären. Pro Gamer Birger. Was für Ranking? Wie erklär ich das Ranking? Es gibt im Prinzip kein Ranking. Im PvP kenn ich mich nicht aus, da gibt's eine Ranking, Wertung. Je höher die du bist, desto besser bist. Wie man ungefähr vergleichen kann, wie stark du bist, wie stark der Charakter ist, ja, was hast du für Items und so weiter, sagt das Item-Level. Jedes Item, das du hast, hat ein Item-Level, das, sagen wir mal zum Beispiel, ist 420. Gear Score, richtig. Und aktuell ist das höchste Item-Level, das du haben kannst, bitte korrigiert mich, falls ich einen Scheiß red, 639. Höher gibt's nicht, außer ein, zwei ganz ultra seltene Items, die kriegst du aber sowieso nicht. Also normalerweise ist bei 639 Schluss. Ich hab ein einziges 639er Item bis jetzt und ich spiel seit 2 Monaten. Und der Durchschnitts-Gear-Score ist bei mir bei 618. Ja? Also schon im oberen geht schon los so. Es ist eigentlich durchgespielt. Bis 639 im Durchschnitt, 639 zu haben, dauert ewig. Also ewig. Nur dazu ist es getimegated. Was bedeutet getimegated? Du kannst in der Woche nur so und so viele Punkte machen zum Items aufleveln, die du hast. Auch wenn du 100 M plus timest am Tag, irgendwann kriegst du keine Punkte mehr, mit denen du die stärker machen kannst, und dann ist es umsonst. So, und was haben wir noch? M plus bedeutet, wenn ich sag, 10er in Time, ein M plus ist ein ganz normaler Dungeon, wie es ihn in WoW gibt. Da ist vorgegeben, du musst den schaffen innerhalb von zum Beispiel 20 Minuten. Und jetzt mal, wenn du stirbst oder einer in deiner Gruppe stirbst, wird da vom Timer 15 Sekunden abgezogen oder 10 Sekunden, je nach Level, bla bla bla. Und dann kriegst du so Schlüsseln. Wenn du Stufe 1 in Time, also in der Zeit, bevor Zeit abläuft, komplett schaffst, kriegst du den nächsten Schlüssel, der Stufen höher ist. Wenn du extrem schnell bist, kriegst du sogar einen, der zwei Stufen höher ist. Dann kriegst du einen Schlüssel, der ist quasi Level 3. Für einen anderen Dungeon. Dann gehst du da rein, aber mit jedem Level wird der Dungeon halt schwerer. Und zwar brachial viel schwerer. Mobs halten mehr aus, haben zusätzliche Fähigkeiten ab bestimmte Level. Passe halten mehr aus, et cetera, et cetera. Also du musst dann schon gut beinanner sein. Und vor allem auch gut spielen, das gehört auch dazu. Und plus 10. Plus 10, also den Schlüssel bis auf plus 10 zum Spielen, dauert e Zeitl, das ist jetzt nicht das Maximum, aber alles drüber hinaus bringt nix. So. So. Und wennst en 10er, also en 10, deswegen sag ich 10er Key, wenn du den timest, in time schaffst, dann hast du im Prinzip geschafft, so. Dann kriegst du ein Portal direkt zu dem Dungeon, musst nimmer hielaufen und das war's dann so. Und in jeder Season sind acht verschiedene Dungeons drin, für die du diese Schlüssel kriegen kannst. Und in jeden auf Level 10 einmal zu timen, ist so mein persönliches Ziel. Gibt Leit, die machen dann en 11er, 12er, 14er, 16er Key, aber die han halt so brachial schwer, dass du in die Hosen scheißt. Macht auch keinen Spaß mehr dann. Oder machst sprichwörtlich wahrscheinlich einen Fehler und du bist tot. Oder dei Gruppen ist tot. Naja. Der wahre Horror-Stream kommt erst am Donnerstag mit Random M+. Ist richtig. Ich hab dieses Jahr ungelogen. Und selbst da waren zwei Spätsinn dabei. Ja? Also ich war keine komplette Random-Gruppen. Zwei Dungeon-Läufe mit Random-Gruppen gemacht, wo wir zwei Randoms dabei gehabt haben. Zwei. Das eine war ein Hexer, das andere war ein Paladin. Und deswegen bleibt's mir, weil's das einzige Mal war. Sonst hab ich keine einzige Random-Gruppe nicht gemacht. Ich schwöre dir bei Gott, ich war Tank, aber relativ frisch, es war relativ am Anfang, ich hab noch nicht alle Dungeons so kennt. Ja, die Routen nicht kennt und Bosse nicht kennt und keine Ahnung. Aber den ersten Dungeon, den hab ich kennt, passt, durchgelaufen, super gut runnergespielt, passt, nice. Hat sogar der Hexer geschrieben: „Uh, habt's noch Bock auf eine zweite Runde?“ Dann weiß ich, ah ja, haben wir gut genug gespielt, dass wir weiterspielen dürfen. Dann haben wir in Stone Vault eingegangen und sind wir beim ersten Boss einmal gestorben, beim zweiten Mal nochmal, zack, Hexer weg, zack, Paladin weg. Und ich hab mir gedacht: Alter, fuck off. Danke fürs Erklären, aber was sind dann Raids? Simato, Raids sind einfach auch Bosse, sind im Prinzip auch Dungeons, bloß ohne Trash-Mobs. Also da haben keine Mobs drin, da haben nur Bosse drin. Stimmt auch nicht ganz, es gibt Trash, aber die interessieren keinen. Da haben nur Bosse drin und diese Bosse haben viele verschiedene Mechaniken, die man einfach gut spielen muss. Ja? Und da rennst du nicht zu fünft rein, was das Maximum in einem Dungeon ist, sondern zu 10, 15, 20, ich glaub, es geht sogar noch mehr. Ich glaub, geht's noch bis 40 theoretisch, ich weiß nicht. Aber mindestens mit 10 Leit. Und dann gibt's das in drei verschiedene Schwierigkeitsstufen. Und normal, heroic und mythisch. Und mythisch tue ich mir gar nicht an, weil das absolut insane ist. Schwierigkeitsstufenmäßig. Ja. Dungeons in groß. Lol, Burning Crusade hat's eh geschrieben. Inis in groß, ja genau. Und nur Bosse im Prinzip. Ein WoW-Erklärstream, das war's doch mal, da bin ich der Falsche dafür, weil so gut bin ich in dem Spiel auch nicht. Ich hab noch nicht recht viele verschiedene Klassen gespielt. Ich kenn einen Jäger, ich kenn jetzt einen Krieger als Tank, ich kenn einen Mage ein bissel, aber mittlerweile auch nicht mehr, weil ich ihn schon seit dem letzten Addon nicht mehr spiel. Ich kenn einen Druidenheiler ein bissel, ich kenn einen Druiden-Tank ein bissel. Das war's dann und die ganzen anderen Klassen hab ich noch nie angelangt. Einen Schurken, gut, den hab ich auch, den hab ich seit 2007 nicht mehr gespielt, naja. So, jetzt ist 5 vor 11. Sag mal, was tun wir immer noch da? Seid ihr behindert? Habt ihr wieder voll gelabert? Kruzifix nochmal. Freunde der Sonne. Es war mir ein Fest, ich grüße, jetzt kommt der wieder daher. Gesichtsgrätschen, Nase, Kruzifix, Scheit, Spätschicht, auf in Nachschau-Squad, was? Ba Bier drunter. Ein paar Bier drunter! Okay, Bayerisch schreiben ist immer schwierig. Gesichtsgrätschen, merci dir. So, Schluss jetzt. Küsschen aufs Nüsschen, Dankeschön. Danke fürs Zuschauen. Liken nicht vergessen, für die Leute, die noch da sind, wenn da nicht mindestens jeder liked, das kann ich nicht verstehen. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Meine Hose ist durch. Mein Bremsspurpad, ja, das verlost ma am Donnerstag dann. Wir sehen uns am Donnerstag, nicht am Mittwoch. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Danke für die ganzen Donations. Das hab ich am Freitag im Eifer des, da ich halt wieder eine Leberkasse gekriegt hab, haben wir da wieder einen Senf hinten liegen. Am Freitag hab ich das sogar das erste Mal seit langer, langer Zeit vor lauter Senft vergessen. Danke für die ganzen neuen Mitgliedschaften, danke für die Resubs und die alten Mitgliedschaften und jetzt schleicht euch ins Bett. Wir sehen uns am Donnerstag. Tschüss. Wo ist denn jetzt? Gib mir, ich mag halt keinen Blödsinn machen. Hab ich irgendwas zum Blödsinn machen? Ich hab nix da zum Blödsinn mache. Schauen wir heit einfach mal, der Sprengi is eh net da. So, dann gibt's ja kein Foto mehr. Dankeschön, ich wünsche euch eine gute Nacht. Donnerstag, 20 Uhr, Hellseed, wenn mer's schaffen, fertig gespielt. Wenn mer's net schaffen, spielen mer's nächsten Montag nochmal, dann, nein, der mer net. Nein, das hab ich net gesagt. Ich mach jetzt lieber aus. So, schleicht euch.